So, Herr Minister, lieber Roland Fox, Direktor von der Point Chaussee, lieber Vertreter von der Büro von Schreder Associé, lieber Mattbürger von der Gemeinde Hesper, Sie haben ganz herzlich begrüßt heute Abend bei Schmengen. In Abend, wo davon aus der Gemeinde Hesper sicherlich eine Zeit schon darauf gewährt haben, für eben die Präsentation von dem Contournement Dalzingen, wie genannt wird. Aber dann aber am Endeffekt die Konturne rund um die Gemeinde Hesper aus von Dalzinger Koppen, rund um Fenting bis auf den Howald, wo dann soll rauskommen, wo heute ein Quick ist. Ich meine, da sind noch eine ganze Partie Erbischen, die an den nächsten Jahren noch dürfen im Howald zu machen sind. Am Fortgang von der Rue des Silla, den Randpoint, den effektiv muss umgebaut werden in den kommenden Jahren, wo die Gemeinde auch schon eine ganze Partie für Erbisch an den letzten Jahren am Kader vom PRG gelegt wird. Ich gehe nicht lange auf den Historik von diesem Contournement an. Ich meine, da könnte man ganz weit zurückgehen. Aber wichtig ist, da war dafür so ein Job der Minister Bausch. Ganz dicke Merci, dass wir da auf den W-Wert gehen, auch wenn es effektiv ein bisschen gedauert hat, bis das den Abend kommt, für die Präsentation zu machen und dadurch dann noch Konsultation publik können zu deklanchieren. De Contournement Hesper, die gouf 2008 de Plan sektoriell Transport angeschrieben. Ich meine, dat am Kader, wo die Gemeinde Hesper an den Jahren virdrun schon immer mit den Vertretern von der Stadt Lützeburg Gespräche hat, an den Jahren 2005, 2006, wie die Planifikation vom Bande Gasprich schon en vigueur war. Den PHP Großfeld gouf von der Stadt Lützeburg im Jahr 2010 gestimmt. Und ich meine, es war uns alle gut bewusst, dass das eine relativ große Implikation ob Gemeinde Hesper wer tun, wann eben den Bande Gasprich, wann do die echt Gebäude bis fertig wären, sodass schon von Seite von der Gemeinde Hesper mal gefragt ging, dass für dat die Straße rundherum die Gemeinde, dass die auch soll gebaut gehen. Wir hatten am Jahr 2017 am Mai war es eine Entrevue mit dem Gemeinderat von Reiser und auch von der Gemeinde Hesper, wo demals schon an Aussicht gestellt genossen, dass das Konsultation, dass die Zeit nur sollte gemerkt gehen. Die Gemeinde Hesper hat an dem selben Jahr auch eine Etude an Auftrag gehen, wo dem Stickstoffdioxid Wert ergangen ist, für eine Bewertung davon zu machen, wie die Luftqualität hier an der Gemeinde ist. Ich meine, ich spreche nicht so, dass da an den letzten Jahren eine Reihe von Etüden gemerkt sind, also auch von Seite vom Ministerium de l'Environnement gesagt, dass als Werte, dass die auf verschiedenen Plätzen nicht gut wären, für zu sagen, dass sie extrem schlecht wären. Aufgrund von der Analyse gab es dann noch 2016 von genau dem selben Ministerium gesagt, wir müssten gucken für Mesure kompensatoire en place zu setzen, verstärkt Mobilität dus, natürlich auch den öffentlichen Transport weiter zu fördern. Aber ich meine noch, dass die Mobilität dus so geht, sind an den letzten Jahren eine ganze Reihe Erfahrungen gemerkt, respektive wo wir wollen, dass verstärkt sollen Velospisten an der Gemeinde sécurisiert Velospisten wohl verstanden umgesetzt gehen. Und in diesem Kontext will ich auch dem Minister Bausch ganz dicke Merci sagen, wie dass wir eine ganze Reihe Échangen an den letzten Jahren noch an der Chambre hatten, wann die nationale Velospiste gegangen ist, wo der Minister Bausch als für ein Poetisch geschrieben hat, dass auch den Transport neben dem vom Howald drauf bis auf Pesper, also Drausbusch bis auf Pesperhof, bis du auf der PC 1 oder PC 15, wie heute heißt, dann aber auch vom Zentrum von Hesper wieder dann in den nächsten Jahren auf der Place Paul Jaume eine ganz Partie Retransformationserbe zu kommen, von da aus wirklich einen Hub für die Mobilität zu machen, also sowohl für den öffentlichen Transport, aber auch die Dus-Mobilität. Dat von Hesper aus bis op Bizech an dann von Izech bis op Kontern, dat doch eng national Velospiste soll ginn, dat Fredeisern encouragéiert an dieser Erbecht virun zu vorwelt wichtig ass, dat man verstärkt och sekuriséiert Velospisten an Platz setzen. Ich meine, den hat man Velo fiiert op enger Nationalstroos op engem Schmare Pri. Dat das net immer ganz evident an vun der Sicherheit hier auch net ganz klar. Dafür dem Minister Merci gesagt für die Marschen, die gemacht gesehen. Den Plan national de Qualité de l'air, der gouf letztem Jahr präsentiert und an diesem Dokument, der vom Ministerium de l'Environnement erstellt ging, also aufgrund auch von den Analysen, die an der Gemeinde 2018 gemacht sind, wie gesagt, die 2018 und 2019 nicht favorabel waren, letztes Jahr aufgrund von Pandemie,
Joer fir Manner Zirkulationun fir d'Wter net mi grad so dramatisch wie dat nach die Jore fir Drun, wo an diesem Rapport, an diesem Plan national dann auch ganz klar steht, dat eng vun de Mesuren Moosnamen 7.4.5 Kreation d'un Contournement entre Alzingen e Howald, dann noch eng Moosname wär fir géint déi héich Steckstoffdioxidwerter, die in der Gemeng op verschiedene Plätze sind, fir oder géint anzuwirken. Dafür sind wir froh, dass direkt 2 Ministerien neben dem Mobilitätsminister vom Minister Bausch, aber auch dem Umweltminister, das seht ganz klar, mit einem Bau vom Contournement d'Alzingen rund um die Gemeinde Hesper, dass an den nächsten Jahren aufgrund von dem Constat respektive von dem Bau, dadurch die Stickstoffdioxidwerte, dass die in die europäische Norm von 40 Mikrogramm auf den Kubikmeter sollen reduziert gehen. Und das stimmt uns confiant, dass eben an den nächsten Jahren, nachdem die Präsentation gemacht ist, nachdem die Konsultation publique gemacht ist, und nachdem dann noch den Projet de loi an der Chambre wird deposiert und noch votiert, gehen wir kommen aus der Chambre. Herr Minister, wir haben mitten am Interesse von den Bürgern aus dem Norden ein ganz Partyprojekt gestimmt, neben der B7, den 7, an der Woche Contournement von Hausen, der gestimmt ging aus mit einem Enveloppe budgetär von 450.000 €. Ich meine, Herr Minister, diese Contournement geht nicht gerade so daher, wie effektiv die Arbeiten, die effektiv Leute mitten an der Chambre gestimmt sind. Wir dürfen an dem Sinn so nicht alle Guten, denen Leute, die den Oben noch reisen, für bei dieser Präsentation dabei zu sein. Und ich freue mich schon darauf, dass als der Minister an der Woche dann die Responsable von der Point Chaussee, Herr Fox, an der Woche von Schröder Associates werden präsentieren. Dafür sind wir mal gespannt, was da alles zukommt. Merci. Ich würde Mark Lies gesagt, für 450.000 € ging ich schon direkt bauen. Schönen guten Abend von meiner Seite. Ich muss sagen, ich bin immens froh, dass ich kann auf den Terrain gehen. Das ist den ersten Informationsabend, Biergeabend, ja, ich ging so ein paar 1,5 Jahre, wo ich auch aufhalten kann. Das hat mir extrem gefehlt, weil ich fand, es geht nicht mehr flott, dass wir auf den Terrain zu gehen, mit den Leuten über Projekte zu diskutieren, kontrovers auch zu diskutieren. Das ist das, was am spannendsten ist. Also, was doch sowieso am meisten möchte, dass wir zusammen nur Projekte entwickelt kriegen, die am Interesse von uns alle gut sind. Dafür bin ich absolut happy, dass das kann stattfinden kann. Ändert Covid-19 Regeln, sodass wir uns alle am Anfang kennen den anderen am besten aufstehen, und dass wir die Regeln noch gut respektiert haben. Dafür ist das auch gut so, dass wir die Regeln so angeführt haben. Und ich hoffe, dass das auch so bleibt. Ich meine, die alle Guten hoffen mit mir, dass das so bleibt für die Zukunft. Die sieht ein Bild, das ist natürlich. Wir können das ein Kannerbuch sehen, mir final, wenn er da mitgesieht, ich meine, all die Leute, die zu Hesper und zu Alzing wohnen, die gingen sich wünschen, das ging schon so ausgesehen. Die werden noch auch ein Bild gesehen, direkt am Anfang von der Präsentation, wie man mengen, dass es richtig wird oder kann ausgesehen, wenn man fertig ist, all dem, was wir geplant haben. Und ich wollte auch von hier aus dürfen der Gemeng, dem Chefrat und dem Gemengerot an der ganzen Gemeinde Hesper ganz große Merci sagen für die exzellente Zusammenarbeit, die wir mit ihnen haben. Wir schaffen noch seit der Anfangs des Jahres an einer Arbeitsgruppe eng zusammen, für zu gucken, wann wir auf den Weg gehen von dem, was wir heute Morgen haben, dass wir dann auch effektiv das Maximum rausholen für die Gemeinde Hesper, für Alzing, für Hesper selber, für den Urlaubskehr von Hesper. Die wird gesehen, wenn die Bilder, das sind synthetisch 3D-Bilder, die aber authentisch sind. Also wir weiß nicht, Fake News, das ist das, wo wir gerne hätten, dass es soll ausgehen. Das baut auf das, wie Hesper Haut aus, aber man Menge, weil du siehst das Bild, du hast Spannung, du hast wie die Haut aus, wie du im Bild siehst. Wenn der vielleicht das nächste Kontur nicht mehr das wird leider nicht. So hätten wir gerne in der Zukunft ausgesehen. Du redest Kirche von Hesper. Und dann natürlich Tabstroß, das ging alles, soll alles Richtung von einem Scherzbesenke bis Richtung Alzing Rob, die gesehen hat. Also das geht schon ein immenser Sprung. Und da haben wir, wie gesagt, mit der Gemeinde eine exzellente Zusammenarbeit für zu gucken, da dann Details zu planen, wie das verkehrstechnisch alles kann gehen und so weiter, dass das klappt.
De ganze Problem vun der Gemeng Hasper den wärmer schon bekannt ihre an Regierung kommen sie, weil ich war ja für drüden Verkehrscheffen an der Stadt Lützeburg. Ich war mir schon bewusst, dat de ganze Südweste vun der Hauptstadt, dat den extrem verkehrsbelächt wär an den Donner megen ginn, weil ich auch all die Projekte kannt hun, die Howald geplant werden, die am Van de Gasfrisch geplant sind, bis River op Leitling, wat sich sto entwickelt huet, alles dat huet den Impact op de Verkehr an op Lebensqualität auch dank von der Gemeng Hasper an dürfe hunsch mich auch relativ frei Druck gemerkt für all die Projekte. Und ich betone all die Projekte. Wir schwätzen haut über die Kontournummer von Hasper Alzing. Mir geht nicht um den Dienst, dass ein Gesamtkonzept wird hand und richtig, was den Marc Lies wird schon nur geschwärzt, Rue des Jahr betrifft. Mir werden auch ganz viele Komponenten betrifft vom öffentlichen Transport, den Gare Howald den Tram, den du hinter könnt, ein Buskonzept wird nach stetig wird umgebaut gehen, an umgeswitcht gehen, an Funktionen, wie man weiterkommen mit all den Projekten. Also das ist ein Gesamtverkehrskonzept, wo ganz viele Elemente dran enthalten sind, geht nicht um den Straßenumbau. Und da muss ich noch an dem Zusammenhang gesehen, da man Hautwerte feststellen, dass das absolut notwendig wäre, für dass die Leute, die an der Gegend wohnen, erstens eine Lebensqualität kriegen, die den Numm verdient, weil das Moment ganz sicher nicht garantiert, für auch die Entwicklung von der Wirtschaft eine Chance zu geben. Und das nicht nur ein Teil Hasper Alzing, mir auch Howald, mir sogar auch auf der Stadt Lützeburg auf der anderen Seite, aus dem ganzen Südwesten. Und dafür sind die Projekte alle ganz. Wir machen eigentlich High-Apps. Und das will ich aber betonen, das hat mich gemerkt, gehen immer angefangen zu entwickeln, auf den Plattform-Algorithmen. Und die wisst, dass ich bin ein großer Fan davon, auch für zu sagen, wir müssen abhalten an Zukunft. Und wir sollen noch lernen aus dem heute alles sehen, für die Probleme mit der Chantier in Hand runterzulaufen. Wir hätten mich für dich immer entwickeln, und das ist keine Schuldzuweisung von Stationen. Hat man ein bisschen für dich überlegen, wie organisieren wir en generell an dem ganzen Südwesten von der Hauptstadt Verkehr, für das dadurch hinaus, was man da entwickeln kann, funktionieren. Boah, das ist Vergangenheit, lo geht es darum zu gucken, die Sinne von der Vergangenheit zu korrigieren, aber wirklich mit vollem Elan anzugreifen, dass man die Sachen relativ sehr all realisiert kriegen. Ein guter Teil ist am Gangen gebaut zu gehen, das geht vom Pont Büchler bis oben auf den Howald, wo die Chantier alle am Laufen sind. Und das ist die nächste Etappe, die soll kommen. Auf die Welt, dass das heute ein bisschen mehr lang gedauert hat, immer, ich kann die Werte beweisen. Aber ich werde auch verstehen, dass die Gemengen natürlich ungeduldig ist. Ich hätte doch lieber das Verechte gewesen. Das ist aber natürlich, wenn man sieht, wenn wir an einer ganz komplizierten Konfiguration sind. Wir sind an einem ganz sensiblen Gebiet. Der wird das nur gesehen, all die Studien, die wir gemacht haben. Wir sind am Matzen an einem FFH-Gebiet, also Vollschutzgebiet, einem europäisch klassierten Vollschutzgebiet. Wir sind in einer Natura 2000, wo wir hier berühren. Und das ist natürlich komplex. Wir wollen ja auch alle Guten, aber auch, dass wir nicht nur Lebensqualität haben, dadurch, dass wir effektiv mehr Verkehr haben, eine gute Qualität an unserer Straße, wir auch, dass das Nullerholungsgebiet da, dass die möglichst erhalten bleiben. Und dafür müssen wir ganz viele Analysen machen. Und auch in der Prozedur, um Gottes Willen, keine Fehler machen. Wir sind hier in der Beobachtung von der Europäischen Kommission, weil das die Gebiete, die sind gemeldet zu Brüssel, aber wenn wir gerne eine Derogation hätten, die möglich ist, bei seinem Gebiet auch etwas zu bauen wegen Straße, dadurch, da muss man aufpassen, dass man die Prozeduren alle respektieren, nicht mehr keine Fehler machen, weil das wäre fatal, das wäre da immer im Zurück auf die Casse de Départ, und das wollen wir alle gut sicherlich nicht, wir wollen gerne, dass hier etwas geschieht. Ich ging schon den Abend, ich muss ein bisschen Geduld tun, wir werden nicht viel weisen, es werden noch viele Leute hier auf die Bühne kommen, den Direktor von der Straßenbauverwaltung, Roland Fox, könnte als Ersten. Die wird dann heute, das wird sich enchaînieren, der Büro Schreider wird die Materialien im Projekt schaffen, die wird die Stellung holen, natürlich auch die Vertreter von dem Büro, den die Umweltimpaktstudien alle gemacht haben, den Herr Pfeifenschneider wird hier rumkommen. Das sind 3, 4 verschiedene Leute, die sich nur hier wird rumkommen, alles hier wollen präsentieren, die wird viele Informationen kriegen und brauchen auch keine sich Sorgen zu machen, wir holen ja heute nur nicht nur eine Decision für eine Variante,
weil die könnt die definitiv Decision weiteren Varianten mal wetten sich könnt Ende des Jahres hummer die Konsultationsprozedur echtens Gemeng wer der Savie muss ragin an net mit Gemeng Hasper mir auch Gemeng Reiser und Opisch Gemeng Gemeng Lützeburg mir auch Bierger könne selbstverständlich an der Konsultationsprozedur hier auf Wien rangehen entweder direkt nur nice oder und Gemeng dat iwwer Gemeng mal da geschafft dann hier im AV an alles dat muss man dann natürlich berücksichtigen dürfe die Kitlowen Lohai gewissen warm alles studiert tun wir werden mal verschiedene Sachen so gesehen an so gesehen wat Schwierigkeiten sind an dem ganzen Dossier an wird ganz genug Zeit bleiben nach für zusätzlichen Input zu bringen. Wir kommen noch Narenke zurück an den Versammlung noch verlieren schon den Mikro ich komme zurück wir kommen noch zurück am Hirsch bei ich wie gesagt, wir kriegen noch genug Gelegenheit an den nächsten 2 Monaten für zu diskutieren, könnt kein zu kurz, man ich keine Sorgen. Und nur meine Bühnen direkt frei für den Ronald Fox, der hier kann rumkommen als Direktor von der Straßenbauverwaltung. Du siehst auch die Bedeutung, die man dem Ganzen zulassen, dass sogar ein Direktor selber, der sich darum kümmert, von der Verwaltung, auch das sieht etwas aus, über das, was wir hier wollen machen. Herr Fox, die Bühne. Merci, Herr Minister. Merci, Herr Minister. Guten Abend, liebe Leute, alle Guten. Ich meine, der Minister und der Bürgermeister haben schon eine ganze Gruppe Historik gemäht. Den Historik ist wichtig. Ich meine, wenn nicht weiß, wo ihr kennt, weiß auch nicht, wo ihr hinfährt. Wo mehr wollen hinfahren, ich meine, das wissen wir. Und wie gesagt, das ein Programm. An diesen Zeiten ist es gut, wir sich nicht nur aus historischen Gründen und enger Straße oder in einem Projekt festzuhalten, aber für das Ganze denke ja, zu gucken, was für ein Kader, was sind die Objektive, für was machen wir das überhaupt? Pro de Chaussee baut schon nicht nur Straßen, wir bauen gerne Straßen. Wir bauen nicht nur Straßen oder wir bauen keine Straßen, weil wir gerne Straßen bauen. Wir bauen gerne Straßen und wir machen gerne Projekte, die helfen, dass die Problematik, dass die gelöst wird, die aussteht. Und wir gehen noch keine Aspro-Höhle, wenn ins Hand muss gerappt gehen. Wir gucken, wie das richtig umzugehen, genau wie der Minister das schon angedeutet hat. Heute Abend wollen wir effektiv ein bisschen weisen, was aus dem Debüt, was aus eine Raison d'être von einem Contournement, ich meine, in den Lo probiert hat, wie es mehr gegangen ist, mit dem Auto auf Passport zu kommen, over so 6 Sauer, die versteht, die weiß, ich weiß auch, dass der es wisst, mir wie gesagt, wir setzen das ganz nah an den Kontext, der Minister hat schon angefangen, wo man dann eng Berechtigung oder eng Raison d'être zu summen können nu gucken an dann de Kontournement wie gesagt als Bauprojekt den dobausen an der Natur muss gebaut gehen wie gesagt soll ja drum goen für ein Verkehrsproblem zu lesen auf für Schadstoffe NOx Probleme zu lesen und so weiter wo man dann effektiv in Deel Mobilitätwerte gucken wo man mit ganz flotten Ideen kommen ich mengen he Bild da sieht dat Flottbild wat der Minister Bausch als Intro gin huet dat als bisschen Sinnbild wo man hiwelen an dat brauch bisschen Erklärung der verhummer den herumbürden vom Büro Schräderheit wäre es dat enkeier am Detail zu erläutern, den ganzer Singen Zöllen do dran ass. Wann man dann dat versternen hunn an hunn dat gesinn, weder dem mat dem Trafiken ugoen, dann weisen wir ich effektiv wat man lo vu Bauprojekten schon studéiert hunn, an man weisen ich die Einzelvariante, man weisen ich auch oder man weisen ich kurz wat geht, a wat nicht geht, an dann finalement kommen wir jo dann op wirklich den Aspekt, wo man dobausen an der Natur Apps will bauen. An de Minister hat schon gesagt, wir sind in einem Kontext, wo wir europäische Reglementationen haben, wo wir ganz spezialisiert Etüden machen und noch nicht wollen, etwas falsch machen, wofür dann den Herrn Manu Pfeifenschneider vom Büro EVRSA, den der Volley Evaluation de l'impact sur l'environnement betreibt hat, wo den da wird dann die verhüllen und ich Detailer können erklären. Ich werde dann denke ja ein bisschen über Finanzen an nächste Etappen weiterfuhren. Voilà. Ich finde es gesagt, dort ist eine Situation, mengen ich die auf der einen Seite Moyes oder Oves pardon, die andere Seite Moyes, wo ihn dann sieht, ist das wirklich das darf, das wir wollen.
Et passt bestimmt nicht op den Titel, dem wir es haut gin hunn fir eng besser Lebensqualität, wenn man dat do weiter gewährde lassen. Ich meine, dat kann der alle Götten die Leute, die do durchfuhren, die müssen do durchfuhren, vielleicht weil sie keine Alternativ hun, die kennen dat alle Götten och an. Ich meine, du hast keinen, den zufrieden dummert ass. Da sind die Leute, die do durchfuhren, da sind da viel, die schaffen kommen, schaffen Strukturdonnées nennen wir dat. Strukturdonnées von engem Gebiet, das sind Leute, die do wohnen, Leute, die do schaffen, Betrieber, die do implantiert sind, die müssen hier weher machen, wir von daheim, ob die do Platz zu kommen, wann Strukturdonnées an die Luft gehen, was 12 von der Weher zuhält, wird dann eben, wann ich lo de Reflexauto hun, wat nicht dazu beiträgt, dass das Bild wird, was ich für tun gewiesen habe, dass das besser wird. Hier sieht eine kleine Evolution, wie es voraussichtlich bis 2030 mal geplant ist, was Strukturdonnées d'Emploi von Hesper belangt, plus 50%. Ich meine, Hesper ist nicht die einzige Gemeinde an dem ganzen Südwesten von der Stadt. Der Minister hat es schon gesagt, auch ihre große Oper nördlicherseits, den hat sich entwickelt, wird sich nach weiter entwickeln. Auch du das gesot gehen Großfeld, PHP Großfeld und so weiter. Da gibt es eine Entwicklung, die schon lange angesagt wird, an die Europa Hesper-Seite wird nach weiter gehen, die eben möchte, dass eine Urbanisierung da ist, die Mobilitätsbesoin weckt. Wenn man so, wie weit will man dann nur Konturen mal von Alzing? Ich meine, dann ist es ganz einfach, man wäre gern dem Trafik, dem Autostrafik, da wäre man gern Lassai zu Hesper, und ich meine noch an der Karte hier nebendrun. Man hätte gern du hast die urbanistische Zone, die sich wirklich die geboomt hat, an die noch weiter boomt. Wir gingen der auch gerne in Uschloss gehen, südlich und den 3. Wie gesagt, wir dat die Autoen, die da fuhren, dass die da kommen. Und das ganz, ever wann ich lift an enger Kohärenz, ich habe bislang noch nicht vom öffentlichen Transport geschwärzt, ich meine Mobilitätsverhältnis von der Zukunft, das ist eine Multimodalität, wo nicht nur den Auto der nächste Reflex ist, wo ganz andere Reflexe kommen, wo man muss gucken, dass den öffentlichen Transport dass den gut funktioniert, aber wo dann am Fond geholt den Ensemble wird man hier weisen. Ich probiere am Empfänger zu weisen, das hat evaluiert nicht geklappt. Voilà, wir stellen es das dann vor, wo dann am Fongol die ganze Infrastrukturreso, den du entsteht, wo den natürlich auch von anderen Projekten benutzt wird, wie zum Beispiel den Tram, aber wo am Fongol die ganze Infrastruktur der Dessert von dem Südwesten von der Stadt Lützeburg und so weiter ein kohärenten Maillage gibt. Und dann, ich meine, wie weit will man Kontournement oder was wollen die Leute auf der Platz? Ich meine, wir haben de große Sujet Lebensqualität als schon ugeschwert, aber natürlich hätte man gern dat wann ich blieft Leiit nicht für Menge die lernst fuhren, und man hätte gern den Trafikclandestin an den Schleichverkehr, den hätte man gern aus der Face. Voilà. Dat sind am Fond geholt d'Objektiver an wie gesagt die Stroß, die man dann nur als Kontournement bezeichnen, die soll jo an engem Kontext von enger Multimodalität, eben wie gesagt die Mobilität ist so noch nicht vom 3. Jahrtausend, dat wir vielleicht ein bisschen heisch gestarrt, mehr von enger moderner Mobilität soll die funktionieren, wo natürlich dann auch einer Mobilitätsmodusen zum Leben kommen. Ich meine, oder Velo fuhren, mit sind aber viel Leute, auch an mengegem Alter, die nicht am Velo gefahren sind, an ihrem Alltäglichen, nicht vielleicht, weil sie kein Velo hatten, wir wollen einfach nicht möglich ist, für am Velo zu fahren, über die Straße, weil die Velos noch nicht ausgebaut sind und so weiter. Ich meine, ähnlich als es auch mit dem öffentlichen Transport. Es gibt ganz viele Anstrengungen gemacht, für den öffentlichen Transport zu fördern, aber auch da braucht er Infrastrukturen, da braucht Pool d'échangen, wo ich vom Tram auf den Zug, vom Zug auf den Bus, vom Tram auf den Bus und so weiter, wo ich das machen kann. An hier sieht er sinnbildlich, sieht er auf der längster Seite, sieht er dann effektiv, dass man Velosinfrastrukturen auch an der Gemeinde Hesper, dass man daran denken, wir do viel mehr in enke Maillage zu machen, auch über die Grenzen raus, und natürlich, dass man eine konsequente Priorisation von dem ÖV, von dem öffentlichen Transport erreichen. Voilà. Und
Dat ass eben der Kontext, an dem de Kontournement vun Alzing, vun Hesper Alzing. Ich muss mal Hesper Alzing ugewinnen bei Pont Chaussee as et lang als Kontournement Süd vun Alzing gesot gin. Do hummer bisssen ënner Driwe gehärt menggen ich natürlich as et dem Forum ha vun der Gemeng Hesper. Demer dann, wie ich gesot hun, an engem Kontext, an engem moderne Kontext ha gesinn, vun enger moderner Verkehrsmobilitätsplanung, an do ich lo nicht bis so bad am man nefahrtrick goen, menggen all Kontournement, da können man Jahrzehnten zurückgehen, wenn wir hier gucken. Der Modul 2.0, den hört am Fond geholt, die Infrastrukturprojekte an den Kontext von einer Multimodalität gesagt, wo gesagt wird, dass man natürlich, man brauchen Infrastrukturen, wie das der Verkehr rollt, schon nicht gesagt, für den Auto und für den öffentlichen Transport, aber wir brauchen noch Transportkonzepte, die gut funktionieren, und die am Fond, wo das den dann das andere greift, an Justwürdigkeit zu weisen, die Nummer 20, das ist die Kontournummer Süd von Alzingen, wie in dem wir effektiv nach geheescht huet, den dann am Modul 2.0 als strategisches Element vun der virichter Regierung elancéiert gin ass. Dat huet natürlich auch direkt sein Widerhall fënnt, ich mengen auch an engem Plan sektoriell Transport als Element 5.12 de Burgermeester huet gesot, ass de Kontournement vun Alzingen mat enger Priorität prioriséiert. An wie gesot, dat ganz de Minister huet schoffirdro gesot, dat ganz natürlich an engem Kontext vun enger Entwicklung, vun enger Stadtentwicklung, vun Strukturen, vun Städten, die sich entwickeln, vun Erbisplätzen und so weiter. Wir gingen eng koordiniert Entwicklung vun den Infrastrukturen merken, wat effektiv schon ugesat huet op der Seite von der Stadt Lützeburg, do kein lo den Tram, der kennt lo Lös Mino, wo da bis op den Hofwald kennt, weiter kennt, wo dann op dem Pol de Changeschwert sinn, an wo dat ganz dann sinn mecht, wo man dann auch, wie gesot, en Triangle de Dessert, Bon de Gasbrich, Rue des Silla, mitfield, wo man die werden als Infrastrukturen, als Straßeninfrastrukturen mat weiterhöllen. Voilà. Ich habe gesagt, oder de Sujet als effektiv den Projekt als engen Kontext. An den Kontext also nicht nur Kontext von Entwicklung, der Kontext als auch wie kriegen wir die Autorisation, wie können so ein Projekt bauen. Und will man eben an engem Kontext sind, wo man eine wichtige Vollschutzzonen haben, die lo europäisch klassiert gin ass. Ich mengen da wisst alle Götten, wo iwwer auch eng Reserve naturell Niveau national schon 10. Jahrzehnte besteht, simmer an dem Kontext vun der Präservation vun der Natur respektiv vun den europäischen Reglementationen, die machen, dat man lo nicht können einfach, ich vereinfachen lo ganz viel, dat man nicht können so op man hätte gerne Kontournement, lo planen wir dat, wir bauen het an der Welt dat. Nee, man muss schon durchweisen, dat man der richtige Choix getroffen haben, dat man ein Maximum machen für den Mensch, dat man ein Maximum machen für einen positiven Impact auf den öffentlichen Interesse zu haben, und dat man auch alles machen für den Angriff an die Natur, für den zu minimisieren. Und an dem Sinn sind wir dann auch gebeten, durch europäische und noch nationale Reglementation für verschiedene Optionen, verschiedene Alternativen durchzustellen, für die zu analysieren, erstens, ob sie machbar sind, ob sie baubar sind, und auch zu gucken, wie den Impact dann op den Environnement humain an naturell ass. An dem Sinn hummer als Pont Chaussee ze summe mat deise Büroen, hummer de Varianten, hummer viel Variante geguckt. Natürlich hummer eng Variant 0 geguckt, déi gët zwar nicht gebaut oder do hoffen wir alle gotte Mengen nicht, dat déi nicht werd realisiert, gi mir dat wirklich eng Variant vorbeikéint. Eng Variant 0 ass ganz einfach, was wäre wenn dat do nicht geschitt, a wann d'Evolution so weitergeht, wie man es momentan gesehen. Was huet dat für Konsequenzen, a wie stellt dat sich durch? Wie dat man jo wollen mat dem Trafik lerncht an och wie gesot eng verbessert Mobilität kreen, muss man Bauvarianten studieren. Da gesit ha op der linkser Seite, man hunn 4 Varianten studiert, die en surface sind.
An et werden auch noch eng Idee kom, fir zu gucken, ob man vielleicht den Impact op Naturzone könnten minimiseieren, wann man gingen Tunnelvarianten oder eng Tunnelvariant studieren und effektiv eng Familie von Tunnelvarianten studiert, die vielleicht kann man so mal nicht gerade so problematisch gewirrscht wie Plan von der Autorisation, wann man hätte können nachweisen, dass man keinen Impact signifikativ hätten op Naturzone, op die europäische Protektionszone. Da tun wir aber leider Gottes nicht fertig gebracht, weil du dacht lädt ganz heiß leid. Wenn ich so Bauvarianten, da geht es natürlich auch darum, wir nur zu weisen, dass man dann auch wirklich eine Erleichterung fertig bringen vom Impact auf die Bevölkerung, dass wir doch fertig bringen für eben den Trafik rauszuholen. Und da der Minister heute gerade annimmt, da sind wir an einer Vision oder an einer Strategie von dem Plan National de Mobilité 35, Horizont 35, nennen wir das, wo am Fongol gesagt wird, man hätte gern überall an den Lokalitäten oder so gut wie es geht, hätten wir gern den Trafik raus, wir hätten gerne los, wir hätten gerne Mannertrafik, wir hätten gerne mehr erträglich, aber wir hätten gerne mehr durabel. Und das sind Überlegungen, die wir effektiv an der Suite gemäht haben, wo wir auch können, mobilitätsmäßig oder verkehrsmäßig können pur interessant Pisten abweisen, weil ich schon nicht gesagt, wir gehen noch über bei Mobilität. Denn wenn wir ein Kontournement bauen, dann gibt es geholfen von den Leuten, die kommen so mal von A nach B wollen fahren, die vielleicht einfach just durch Wirtschaft durchfahren, durch Hesper durchfahren. Das wird den sogenannten Transitverkehr. Dann wird ob ein Transitverkehr, den unerträglich ist, dann effektiv ein klassisch, ich nenne das klassisch Ortsumfahrung, wo wir Kontournement Klassik machen, alle hopp, die Straße geht 4 Runden durch, mal den Straße haben auf Zeit, das Problem gelöst, weil dann sind all die Fremdautos, die als Dörf belaschten, das immer die lassen. Wir haben das wird den Herr Bodenich logisch verweisen, wir haben das geguckt, aber wir haben es effektiv fertig gebracht, die Kantone mal gut zu füllen. Mit das war leider Gottes waren wir die Autos an Hesper nicht los, weil es eben mal den einen Oper, lernst die Männer singen Oper, singen dir fährt, wir dann uns zu fahren, wo man dann am Fond geholten hausgemähten Trafik wirklich präponderant war, sodass am Fond geholt der Kontournement eine Lesung ist, wo man so, das also noch nicht, das kann es noch nicht sein. Und justement für den Trafik, den wir intern haben, den auch weil da keine Ausweichmöglichkeit ist, will du überall alles mischt am nächsten Mat 90 durch Dörfrend lernst du Oper wollen dann schrecklich pressiert, das will all die Sachen sind immer gesagt, ma ja, komm mal gehen mal gucken, an du gehen Konzepte auch am Ausland, wo ihr seht, ma ja, da kommen wir verbannen de Kontournement, die Funktion vom Kontournement mat engem Delestage von der Wirtschaft. Und wir gucken, dass wir an der Wirtschaft selber den Trafik so apaiséiert kriegen, dass wir am Fongol die Delestage-Funktion von dem Kontournement, von der Straße rundherum, dass wir die im Maximum benefizieren. Das heißt, aus dem Kontournement von A nach B geben wir eine Delestage-Funktion bei, wo man so, ja, da helfen wir auch dem internen Trafik, in den Lo von Heivel dann Stadt fahren, muss den Lo unbedingt am Kap haben, wie man am Auto, mit 90, ich so und das ganz plakativ, lo sei gewinnten Weg zu fahren, oder können wir da Lesungen finden, die effektiv besser wirken, und mit der Lesung dazu beitragen, die 4-5 Punkte, die wir innen haben, für als Wirtschaft wirklich eine Lebensqualität zu geben, aber die zu delastieren, natürlich unter der Prämisse, dass man die urbanisierten Zonen am Südwesten von der Stadt, dass die angebunden gehen und dass das ganz passt, und dass man hauptsächlich auch den Schleichverkehr rauskriegen.
Dafür, ich meine, können viele Konzepte sich ausdenken, es können noch beim Schweizer oder auch mal bei Belgien, ich meine, da geht es Zugang, geht in ein Konzept, das so funktioniert. An Holland ist ein Staat, der sich so wirklich entwickelt hat. Das sind flotte Konzepte an. Da kommen nicht dann Remenker bei Straßen, Bauverwaltung oder bei Pensechaussee, was eine Ingenieursverwaltung ist. Wir gucken da wirklich mit den analytischen Ern von den Ingenieuren. Und wir sagen, ja, da gingen wir gerne nur rechnen, es gibt Modelle für den Trafik zu generieren, aber wir zu gucken, was den Trafik möchte. Die Modelle haben sich bewährt, das sind Rechenmodelle, das eben durch Kapazitäten von der Informatik können wir heute sagen, wirklich modellisieren, auch an einem nicht-linearen Bereich, was an iterativ, was für Jahren noch nicht möglich gewesen wäre. Die Simulationen, die gehen effektuiert von einer staatlichen oder von einer öffentlichen Instanz, das CMT, das Zellulmodell de Transport, die gefördert als ein Teil vom Minister von der Mobilität und von Infrastrukturen, auch mit Pensechaussee, und auf der anderen Seite der Nopische Gemeinde aus dem Norden, die am Anfang geholt die ganz performant Analysen durchmischt, wo man dann eben op Büroen zurückgreifen, justement für dann die Auswertung zu machen, wofür ich dann noch ging, wird weitergehen und den Herr Romboden vom Büro Schrader, den am Anfang sich mit den Simulationen do befasst hat, an denen ich auch ganz interessant Rückschlüsse werden können feststellen. Voilà, Rom, du hast Wort. Vielmals merci. Guten Abend, alle gut. Ich probiere just den Pointer hier im Kuchen zu kriegen, für dass ich das besser erklären kann. Herr Fuchs hat von den Simulationen gesprochen, die als sollen weisen, wie der Verkehr sich in Zukunft entwickeln kann, entwickeln wird, wie man können verändern mit einem Kontornummer oder auch mit zusätzlichen anderen Mesuren. Und das hat man alles geguckt und mit der CMT, mit dem Verkehrsmodell von der CMT, das sei abgelöscht. Wir gucken die Situation existent. Das, was der Lo Bause kennt, das dann immer interessant zu sehen, wie die Situation lo, für eventuell dünner an Blut gehen, dann raufgehen, für da können zu vergleichen, wie schlimm oder wie gut es dünner kann gehen. Da gehen wir an Horizont 2030, also das Verkehrsmodell, den erlaubt also auch an Zukunft zu gucken. In Horizont 2030, da sind mehr Strukturdonen dran, die Herr Fuchs auch vorher schon geschwärzt hat, es sind mehr Arbeitsplätze, mehr Anwohner an dem Modell dran. Es sind aber auch Infrastrukturprojekte dran, die schon gedurcht sind, die auch teilweise schon am Bau sind, wie den Ausbau von der Autobahn A3, wie die neue Eisenbahnstrecke von der CRL und noch einen kompletten Tramsreso an der Stadt mit all den Pôles d'échange, mit einem Park-and-Ride-Konzept am ganzen Land. An dem ersten Horizont 20 ohne Kontornummer hat Herr Fuchs auch schon geschwärzt, gucken wir eine Null-Variante, das heißt, wie verhält sich den Trafik zu Hesper, wenn die Kontornummer nicht kennt. Und da gucken wir an Horizont 20 mit Kontornummer und wir 2 Varianten ausgeschafft. Eine die klassische Variante, wo die Kontornummer einfach Punkt A mit B verbindet, wo wir anvisieren, den transitären Trafik rauszukriegen. Und dann haben wir geguckt, haben wir ein Konzept ausgeschafft, wie sich das Zentrum von Hesper so viel wie möglich zu apisieren. Ich gehe einfach durch. Das ist eine Planche, die könnt ihr ein bisschen mit Tagesrim, just für euch rumzufahren. Alzeng, da sieht ihr hier ist Alzeng, Fenteng, ein Zentrum von Hesper, hier ist Place Chaumet, wo du aktuell den orange Strich hast. Hier ist Route Tion, wie Ruf, dann 3, die durch Hesper geht, die Ruf Richtung Freising geht, an der Öwen das Sonderaktivität erhobert. Die 12, die am interessantesten Werte sind, das sind immer jeweils die auf der Place Chaumet, wo wir aktuell 22.000 Gefährer haben, die all Dachfällen dort durchfuhren. Aber wir haben auch immer 18.000 Autos, die hier Trüde Gaspreis, Töchter, Sonderaktivität Howald an Hesper benutzen. Wenn wir an den Horizont 20 gehen, ohne Kontornummer, da sehen wir, dass obwohl ein Autobahnsreise ausgebaut wird, obwohl Vorenträge stark für den ÖV mehr attraktiv zu gestalten, dann noch mehr Kapazitäten zur Verfügung stehen, an denen noch mehr genutzt wird, den Trafik aber im Zentrum von Hesper zuhält. Von den 22.000, die wir vorher gesehen haben, gab 20 21.000 Autos oder Gefährer wollen da durchfahren.
an noch Töchter so Aktivität ho, weil dann Hesper de Bierschrup während 23.300 die Nëmmer do Welt fuhren. Wenn man lo de klassische Konturen mal gucken, du mal lo 2 Uschlusspunkte in en Hawen an der Sonnenaktivität Howald, en ha südlich von Alzeng, das sos näheren sind Achse ze gesinn, mir gesinn effektiv den Konturennummer die get viel genutzt, sind 19.000 Autos, die von der drüber fuhren, me ge den 12 am Zentrum von Hespeldorf, das war 27.000 an einem Szenario ohne Konturennummer, das schon eng stark aufnahme ze gesinn, sind aber immer 16.000 Autos, die noch immer durch ein Zentrum von Hesper will fuhren. 16.000, das ist aber eng 12, wo andere Ortschaften trotzdem nach immer Konturnummer fordern. An Hai wir die 12 nach immer trotzdem Konturnummer. Und noch von den Töchter so Aktivität Howald an dem Zentrum von Hesper guckt, de Bierschrup, wo man immer 19.000 Autos, die da fuhren, an du sicher statt. Ihr werdet den trotz Konturnummer nämlich Stage bleibt, wie du haut aktuell auf der Straße zu gesehen hast. Wir haben den Trafik ein bisschen genauer so geholt. Wir sind an der Rue de Gaspreich vom Howald an Zentrum von Hesper, also von der Sonderaktivität Howald an Zentrum von Hesper. Da sind 10.000 Autos, die da fuhren. Das ist total von dem, wer da immer gesehen hat, weil wir just eine Richtung gucken, nämlich den Trafik, den an Hesper raffiert. Längst wer da du gesehen, der das wo könnte Trafik hier an die Blue Bull, der das wo führt Trafik hin. Aber wenn wir gucken, wen die 10.000 Autos sind, du siehst von den 10.000 Autos sind da 7.600, die an der Gemeinde Hesper hängen bleiben. Oder wir haben Datei als Korridor Hesper definierte Korridor Hesper, der das Fending, das Hesper, das Alzeng, das Izech, das du nicht in Howald an der Sonderaktivität Howald. Und es sind 2.400 Autos, die nach Transitverkehr machen. Wenn man gucken, wo den Transitverkehr hinfährt, dann ist der tatsächlich den Transitverkehr, den hier durchgeht Richtung Kontern, den natürlich auch nicht können von dem Kanton, was wir geplant haben, als abgefangen gehen. Und da tut also sich dazu gebracht, ein Konzept auszuschaffen, wie das jetzt gesehen, wo man den Kanton mal ähnlich gesehen, für das man ein Zentrum von Hesper effektiv entlastet kriegen. Und das ist nicht mehr die klassische Kontornummer, die wir hier gesehen haben, aber das ist die Kontornummer der Proximität. Die Kontornummer der Proximität, die kann ich gut erklären mit dem Bildschirm, das ist, was er auf ihrer Anleitung schon drauf hat. Die Kontornummer der Proximität, die geht immer rund um die Wirtschaft, die hat immer die Funktion von klassischer Kontornummer, nämlich den Trafik transitär rauszukriegen. Mit den kriegt er eine weitere Funktion, und zwar für den Zentrum wirklich effektiv zu entlasten. Ein Funktionament davon lässt sich vielleicht ein bisschen mit dem kleinen roten Auto erklären, den er da sieht. Der kleine rote Auto, der fährt an seine Lokalität ran, von denen er sein Haus fahren will. Weil auf der Seite von der Wirtschaft leitet, dann gehört er natürlich dahin. Von denen aber will hier fahren, an der Haus auf der anderen Seite von der Wirtschaft leitet. Da soll der nicht mehr richtig durchfahren, aber soll eben die Konturen mal benutzen, für rundherum zu fahren, für dann von der anderen Seite beizufahren, für so man wie möglich Leute zu steuern. Wir sehen hier auch auf dem Bildschirm, das ist vielleicht Zufall, das ist aber auch gut gemacht. Wir haben hier eine Achse, wir haben auch eine zusätzliche Achse. Das ist die Achse, die bislang hier im Kontornummer Hesper Alzeng bislang noch nicht viel gesehen war. Mit denen ermöglicht eben noch mehr, die Kontornummer zu benutzen, für eben Quell- und Zielverkehr von einer Wirtschaft aufzuwickeln. Die sieht dann noch, wann eben den Auto nämlich muss durch ein Zentrum fahren, dass am Zentrum relativ viel Platz frei bleibt für die Velo, für die Fußgänger und noch der Bus, der will da durchfahren, der steht nämlich am Stau, er kann so mit performant durchkommen. Muss ich noch so in der roten Auto, wenn der Haut gäbe, von Alzeng will nach Fending fahren, an der Mäue spitzt, da gibt es auch eine Zeit zu brauchen. Und auch von der Weh, dadurch geht es mir lang, wenn der von Alzeng über die Konturen mal fährt, für dann auf Fending zu fahren. Da sind wir zwar mehr Meter, mehr von der Zeit her nach dem Strich, als an der Spitze standen. Wahrscheinlich mal nicht mehr los, mehr sogar ein gut Stück mehr sehr. Für das die Prinzip, den ich noch erklärt habe, noch umgesetzt oder respektiert wird, haben wir an dem Konzept, das wir ausgeschafft haben, noch mit einem Modulfilter geschafft. Der Modulfilter klingt ganz spektakulär und modern. Kann ich aber vorstellen wie ein Poller, wo ein Auto sich nicht durchkennt. Ein Auto, der muss rundherum fahren, wie hier eben auf der Karte erklärt, mit dem Bildschirm erklärt, mit dem roten Auto,
wo aber der Bus an eng Ambulanz an Pompchen natürlich durchkommen, da geht der Polar auf an de Velo an de Fußgänger, die kann natürlich immer nach Doland gehen. Am 100 ganz auch ein simuliert. Pardon. Eher mal weise, wie man simuliert tun, weise man wie man das zu Hesper 4 gesehen an sich, das wird neues als sich den Ausschluss halt zu Fenting, den man eben da brauche für Logis beispielsweise Fenting nach immer können mit Alzing zu verbinden, wenn man den Modulfilter halt am Zentrum von Hesper setzen. Den Modulfilter, den haben wir Modulfilter Lamperang gedeft, weil den do an der Gegend vom Restaurant aus CR op Richtung Sondaktivität Howald op der Hecht von der aller Gemeng. Dat ganz dat géwer ganz gin, weil der am Blo gesit mat engem Shared Space, den wie der stresse Transon an der Proschwet zu all seit, fir och eng Durchfahrt op der N3 dunner so unattraktiv wie méiglech fir den Auto ze gestalten, aber dofir so attraktiv wie méiglech fir de Fußgänger an de Velo ze machen. Hai ënnen dem Bild, du gesit an enker den Achse Fenting, wo den schon den Quéier kennt lokaliseieren, an du 2 weiter Modulfiltren, die sind awer lo vun manner grosser Bedeutung enker am Furt V. Du kann den drüber streiten, ob die können, hun den Ersicht a Punkto Verkehrsmodell mecht dat gut kein ënnerscheet. An den CR 157 Alzing a Reiser, die kann den Zou machen, weil mir genug Parallelverbindungen, die nämlichlecht Verbindungen erméiglechen an den CR 157 kennt och den Vëlloswee beispielsweise ginn Wellen sech gut kein Rolle dun an der späterer Strassenhierarchie méi spielt. So, lo ass dat wat man simuléiert tun, d'Resultater schwätzen mengglech fir sech. Die gesit hai de Modulfilter, de man doch ha gesat hunn, die gesit doch hai eng 6600 Autoen, die nach weiter durch ein Zentrum wëlle fuhren. 6600, das sech eéel vun dem, wer der het van der Gunnech geef machen, 2030. An 6600, das sech Wert den kompatibel ass mat dem Shared Space, den der Federschaft vom Herr Minister gewisse Grot oder d Vision vun engem Shared Space. Weil auch gesit, dat sind die 10.000 Autoen, die schlo stark Grofgang sind, die immer wollen Europa an Zonaktivität Howald fuhren, aber den noch können erahnen, als das sech an dem Bereich 400 Schul quasi gut kein Verkehr mehr da ist. Wenn wir nur gucken, was wir alles erreicht haben mit dem Konzept Bau links, das Bild, wo der geringen Hocken dran ist, das ist ein Trafiktransitär, den hat man schon von Anfang an am Griff, durch die Kontornummer, auch die klassische Kontornummer. Mit das, was wir probiert haben, eben mit dem Modulfilter, mit dem Shared Space, mit dem Kontornummer der Proximität, da haben wir auch den Quell- und Zielverkehr so am Griff, dass das Zentrum von Hesper effektiv mal wirklich apaiséiert ist. Und da sind auch andere Sachen vorstellen am Zentrum von Hesper, die mit vielem Verkehr nicht möglich wären. Das Ganze bietet natürlich auch eine Chance für die Velo. Bon, links gesehen die Piste cyclable National 1, die aktuell schon gibt. Da sollen später Piste cyclable an alle Richtungen dabei kommen. Und natürlich können die auch profitieren von allen Straßen, wo man der Autos drüber fahren. Das Ganze wird aber als Konsequenz, weil wir den Ausschluss Fenting brauchen, hier auf der Platz für eben die Accessibilität zu garantieren, von Fenting für auf Alzing zu kommen, dass den Tunnel nicht kompatibel ist oder technisch machbar ist mit der Variante oder mit dem Konzept von einem Contournement de Proximité. Und da gebe ich einen Trick in den Herr Fuchs. Ja. Merci. Merci. Merci Ron Boden vom Büro Schreider, den es eigentlich detailliert Zöllen gewissen huet, wo ich effektiv nach wollt ergreifen an den Tunnel, wo ich so du huet ja den Konzept erklärt kriegt, dass von dem Modalfilter, wo den Transportmodus nicht dadurch kein respektive MW muss fuhren einer Modus neben der Bus an den Velo, dat alles an einer Service möglich sind, das geschwert gehen
können ich feststellen wie Poller, ich mengen Technik geht weiter und so weiter. Es gibt mittlerweile auch international geschwert, bemol von Geofencing an so Geschichten, wo ihr seht ja okay, Möglichkeiten, technische Möglichkeiten, die sind relativ groß, wie so Sachen an ob engem Horizont 2030 wird man ja ausstreben wird Realisation oder für Bau an, dass man das fertig haben. Was war das, wenn man so als wirklich als Wirtschaft beruhigen, aber hun dann noch ein Shared Space gebaut oder gemäht, und Leute fühlen sich wohl dran, und das funktioniert doch mit dem Trafik, den nach da ist, 6.000 Autos, dazu noch ein paar Autos, wir sind da nicht mehr so viel. Die 6.000 oder die 10.000 Autos, die wir gesehen haben, just wäre zu sagen, das ist Manner wie talschend ein Drittel sogar von dem, was er momentan hat, das wirklich eine drastische Beruhigung. Wenn wir eben so ein Shared Space wollen und bauen, dann ist es eben Menge nicht normal, wenn wir dann einen Tunnel hätten. Wenn man hätten. Tunnelen, von der Schuss, dass ich immens froh mit Tunnelen will. Alkeiers wenn wir Tunnelmaintenance machen, da merken wir, wie viel Leute das wirklich dat eis nokucke wat man schaffen an die dat dann noch beurteilen an die auch betraff sind. An wenn man so ein Tunnel wie dat do ginge merken, ich mengen Magasin ha wo Tunnelen eng Familie von Tunnelen studiert zwischen 1600 an 2700 Meter, also dat Maintenance da vunnen als ke Pappenstiel an de kennt. Ich mengen man könne vu viele Konzepte schwätzen, wann der in Avion guckt oder in Flieger, de muss gewacht gehen, da redet um Sicherheit von der Leute, ein Tunnel muss auch gewacht gehen, es wird an Zukunft auch kein Tunnel gehen, wo ein Auto da durchfährt, der nicht braucht gewacht zu sein. Also als der Punkt Tunnelwachtung als etwas wird antritt. Und wenn das antritt, dann gingen wir recht bescheren mit denen 20.000 oder 27.000 Autos, weil wir ja müssen dann über den Trafik deviieren. Vielleicht dann nicht mehr, keine Woche mal 4 am Tag. Und da also Shared Space an all die Sachen sind nicht kompatibel. Was Lonaras, das ich meine, Herr Boden hat gesagt, den Axe de l'Estage, den wir durch die Kantone mit der Proximität wollen kreieren, eben an dem, dass wir an der Mitte in Anschluss gehen, dass die können nur rechts oder nur links rundherum fahren, wir nicht dem Noper für Gerd für drin zu fahren, das ist mit einem Tunnel nicht möglich, auch nicht, wenn wir zu Monaco wären. Ich meine, da gehen nicht innerredisch Echangeuren, aber ich meine, das passt wirklich nicht auf eine Situation. Wissen, dass wir ja Lesungen haben, wie das just erklärt gehen ist, wo wir keinen Tunnel brauchen, für eben eine massive Reduktion vom Trafik zu kreieren. Und nicht nur eine Reduktion vom Trafik, aber auch eine Reduktion von den Nuisancen. Hier also exemplarisch enker in Bildchen von den Emissionswerten, den gerechneten de Pronostiken von den Emissionswerten, den NO2-Werten, op engem Horizont 2030 mit engem Trafik von 2030, wie nur eben mit dem Konzept Konturen de Proximität, am Modalfilter, lange Shared Space und so weiter, just durchgerechnet gehen als enkeier wie eng Variant Nordost an enker wie eng Nordwest. Ich meine Variante gucken wir logisch schon. Aber was wir feststellen, dat gesäit den noch nicht op dem Bildchen an den Dossieren, die an Konsultation du Publikum fertig goen, da sind all die Dossier sind dran, all die Etude sind dran, die Werte die sind transparent für jeden können die gucken. Da vergeben wir noch nicht allzu viel an. Verhält ich der Grenzwert momentan als 40 Mikrogramm pro Kubikmeter, merci Manu, pro Kubikmeter, wenn wir das Prinzip, das wir so tun, umsetzen, da werden wir Horizont 2030 auf 50% von der Höhe kommen. Momentan sind wir auf 56, da das x%, 40% drüber. Das heißt, wir kriegen durch die Verkehrsumleerung an die
wenig ewer par rapport vun Haut an noch vun engem Kontournement Klassik vun enger klassischer Ortsumfährung krämer eng Verbesserung hai vun dee Wertter wie iwwer Menge nichtlomoll spektakulär sinn. Voilà. An da immer schon beim Environnement humain. Natürlich muss man dann auch, wenn man das ganz wollen umsetzen, muss man dann natürlich auch prozedurell auch ernst, muss man den Impact gucken, den das ganz auf den Environnement naturell hat. Und dafür haben wir Variante geguckt. Ich habe nicht die Tunnelvariante erklärt, da das nicht zielführend, die Hummer also auch am Dossier wird die just nach einer Prinzipalvariante Substitution annimmt gehen, die eben nicht zielführend ist. Wir haben über Traseen geguckt, wo wir ein Kontournement haben, den kann man so mal zwischen 5,8 und 6,3 Kilometer Straßenwert sind. Und zwar, wenn der die Farbe Spielercher guckt, wir fangen am Süden an, wir haben geguckt, für Landsteisebahn mit einem Trasse zu kommen, südlich von der Reisebahn, den möchte dann eng Schleif, der geht durch die Reserve naturell. Man wollten sich Landsteise, also bei Reisebahn fuhren, wird Misancen zu bündeln, geht durch die Reserve naturell und dann hält den ein Keier für sich hei zu begegnen mit enger Variante, mit anderen Varianten und auch eine Variante Trasse noch geguckt, die man nördlich von der Reisebahn fuhren, wo der sieht, wo die Klängen Ausschluss vom Kontournement der Proximität schon angezeichnet, das ist noch möglich. Aber wir haben auch nach 2 Varianten geguckt, ein Keier eng östlich Variant, wo man kann man so mal op mé direktem Weh probiere wir op den Howald zu kommen, natürlich durch Wiesen do, am hun eng Ostvariant geguckt, wo man gucke wie so sehr wie möglich, ewer nicht mehr wie man 90, will ich lo betonen, Richtung Autobahn zu kommen, wo man dann der Autobahn no ginge goen, auch für dann öwen op den Howald zu kommen. Am Dossier werde dann am Hirsch gesinn, wie der Minister schon annonciert hat, haben wir dann eben die 4 Varianten, die wir auch dokumentiert haben, sowohl was die Baulichkeit wie auch den ökologischen Impact belangt, wo wir dann eine Variante Nord-Est haben, Nordost, wir haben eine Südost, wir haben eine Südwest, aber wir haben auch noch eine Nordwestpassage, wenn ich die so will nennen, wo wir dann eben die ganzen Varianten durchgestaltet haben. Was vielleicht noch zu nehmen ist, da das meine ich noch nicht unwichtig, wir haben an der Westvariante, wenn wir die Westvariante Richtung Autobahn fahren, wie gesagt, wird relativ sehr dahinter zu kommen. Da haben wir die Fennerhölz an der Neidfen, was da ist, wo wir sich gingen da durchgehen. Am Projekt selber, da das nicht direkt als, wie soll ich das sagen, als Mesure compensatoire momentan so ausgewiesen, aber da ging wir einen Ouvrage bauen, eine Passage von, wo wir dann Kontinuität von dem Busch gingen da herstellen, justement, dass man auch die ökologische Autobahn, wenn ich das so will, so, oder den ökologischen Zusammenhalt, dass man den so man wie möglich auf der Platz gefährden. Ich gehe ein Kehr kurz auf das an, wenn man Nuisancen von der Natur schwätzen an bauliche Varianten. Natürlich haben wir das ganz gemäht, schon an engem Sinn wird Nuisancen an den Land, den Flächenverbrauch so klein wie möglich zu halten, an auch es unzulehnen, bestehende Infrastrukturen, weil ich meine, eine Autobahn, die erst da, die mischt die hört Misancen, wofür man dann eine Korridorbündelung gemäht haben, ein Keier Morio an der ganzen Naturratszone. Das ist schon eine Infrastruktur, die da durchgeht. Das ist diese Bund, da kennen sie alle Gürten, wo man dann eben geguckt haben, wie eine Korridorbündelung mit den 2 Traseen zu kreieren, wo man dann auch eine Korridorbündelung mit der Westvariante probiert haben zu kreieren, mit einer Autobahn an einer Neubaustrecke, die ja momentan auch am Bau ist. Den Ostkontournement, da gibt es leider noch nicht, du musst könnten
Drulleen trosse Variant vom Osten, do ass eng Korridorbündelung as Delo nicht möglich. Und dann wollte ich noch op die Uschlosspunkten vielleicht ugoen, enker kurz agoen, wo man südlich von Hersbach von Alzing dann effektiv in Uschlosspunkt machen, eng denivelliert Kreizung. Wir wollen nämlich engem Automobilist in den AWs, wollen wir es auch einfach machen, schon einfach von der Baulichkeit, für Kontournement zu bleiben, wofür wir eng Ënnerféierung hunn vun dem Kontournement, den am Fogel dem rote Punkt no geht, an en Echangeur als Form vun engem Rampoint, den iwwer dem Kontournement ass, wo muss fir op Passbar ranzufuhren, rausfuhren, mech den eng halfen Krees, an dann drehen den die Schneinkeier an dann war dann as am Fogel do, iwwer wie gesot vun der Fuhrbarkeet a vun der Dynamik natürlich méiglich ass mir wie gesot, man incitierend Leiit fir Kontournement zu bleiben, an net fir Schleichfee Mengen ze fannen. Hunn dann dat och en Keier kurz durchgestalt an dat Bildchen hai wollt dem Regie beweisen, wo en dann noch gesäit eng Korridorbündelung hai vun der Reisebun an dem Strasseprojekt, wie man et dann fir d Natura 2000 Zonen zu queren eben och gesicht hunn. Fir eben och déi Zonen nicht méi zersplitten, zu zersteckelen, fir dann eben ass. An damit wann man de Konzept vum Kontournement de Proximité mat eben den Aménagement der Modalfilter an sopannen dran festhalen, dann ass het natürlich auch wichtig, dat man het fertig bringen, fir an damit dann noch so Akkord ze machen. An do gesit man hunn e Beispiel ha vun enger Luchtekreizung, man können ewer en Giratoire machen oder ein Turbogiratoire, dat sie Sachen, die sich werden herausstellen, wann man do detailliert RPD-Etüde machen, die Joner mussssen kommen, wo hun nach eng Variant, die lo innerhalb vun der Iwerschwemmungszone Leiit an den CR 159 op der Doseit ging U-Bahnen, die as iwwer kann man so mal als ökologischen Sinn grünn an auch aus Flächeverbrauch an so, ass die nicht so sinnvoll, wie wann man gingen effektiv do auch eng Westvariant holen, hat auch den Vierdeel, dat man eng Stoß, die vun Ufang gedurcht wer wir beibehalen ze gin, dat das den CR 159, dat man den auch aus der Naturation do rauskreten, an do auch etwas Gutes wird Natur gingen machen. Und dann weiß ich denke kurz, wie das auf der westlichen Seite kennt ausgesehen, mit eben so einer Korridorbündelung, wo dann die Nuisancen alle Gürten bei Nähe sehen. Ich meine, das sehen wir auch nach Herrn Nofleisch bei dem das gesinn wir am Dossier beim Stickstoffeintrag an Natur, dat besser als wenn man die effektiv bei neen leben. Wie gesot, man sind momentan sind wir neutral zu allen Varianten, will man auch die prozedural Elemente natürlich werden respektieren. Weil ich finde, ich von Korridoren, von Trassevariante geschwert, von Uschluss, von dem Uschluss an der Mitte. Natürlich, also auch eng froh, geht dann nur nicht von dem neuen Kontournement ever eng zusätzliche Belastung aus, ob es leid, hauptsächlich durch die Kamedi. Und da haben wir Kamedi-Etüde gemäht, auch für das Kontournement. Ich finde, ich gesagt, wir haben, oder du hast gesehen noch von dem Herrn Boden hier, wir haben den Trafik an der Wirtschaft quasi op 6000 Autoen raufkriegt. Wenn ihr seht, eng Nullvariant, do assen Götten nach viel mehr groß wie Haut, so dass man, wenn man de Kontournement bauen oder nicht bauen, an der Wirtschaft selber eng Differenz von rund 6 dB hun. 6 dB, da das lo nicht grad haltend von dem Kamedi, den der lo hat, mit das war eng sensibel Besserung par rapport von Haut, von der Wirtschaft aus an rundum Wirtschaft. Ich meine, muss ich enker symbolisch gewissen, muss enker de Kontournement mat an der Nøcht, an enker am der, weder det ass mat den Kamedisbelächtungen durch de Kontournement, die sind am Dörf machen, die dürf so hei Hesperasio war schon eng Staat,
so am Dorf, die do nicht signifikativ sind an do wo wirklich noch lernst gehen, do werden wir dann entsprechend Lärmschutzmesuren lernst der Stroß machen, dat man nicht nimmen Kompensationsmesuren vorgesehen für die Ökologie, dabei ist mir dat man auch do vorgesehen, dat keine weiteren Nuisancen auf den Mensch durchkommen. Voilà, ich habe von Nuisancen von Varianten von Prozeduren geschwärzt. Da ging man dann effektiv auf den prozeduralen Aspekt angehen. Das ist ein Projet routier d'envergure, den protegierte Elemente am europäischen Niveau betrifft. An die europäische Reglementation, wie der Minister doch schon gesagt hat, die muss absolut respektiert gehen, aber man muss noch da gucken, dass man keine Fehler machen, eben will man wollen gut weiterkommen. Heinz, du will gut weiterzukommen, muss ich einen Gang Trickshirt schalten. Ich meine, das auch schon gesagt gehen, dass man das wirklich richtig machen. Aber wir müssen auch die methodologischen Regeln von der Kommission, die müssen respektiert gehen. Man muss noch schaffen an Autorisationsdossien. Das klar, die müssen dann natürlich so gemäht gehen, dass das alles respektiert ist. An der Autorisationsprozedur, do als den nächsten Step, als das, dass man ein EIM machen mit einer Konsultation du Public. Ich habe gesagt, dass ein großes Infrastrukturprojekt von Europa hier als schon, ich meine, Direktiv 9711, die ein bisschen vielleicht sich auskennen, die wir Transportinfrastruktur wäre, das wäre für mehr wie 20 Jahre oder für nicht gerade 20 Jahre, pardon, noch mehr wie 20 Jahre, wo auch von Europa seid gesagt, dass die Länder müssen, Städte müssen, wenn so große Projekte sind, muss das Publikum mit abzwingen gehen, es muss Prozeduren respektiert gehen. An so ein Dossier ist just einmal am Gangen gemäht zu gehen, an wo all die Elemente, die dann eben gefroht sind, durchgelöscht sind, Varianten, Nullvariant, Wert aus, wann und so weiter und so fort. An die gehen natürlich auch nicht für Pensée-Chaussee gemäht, die Etüden, dafür brauchen wir aggregiert Büroen, an gestandenen Spezialisten, will ich sagen, wofür ich dann nur dem Herrn Pfeifenschneider vom Büro EVRSA per Tür gehen, für es da denke ich kurz zu erläutern. Voilà, Manu. Ja, merci Roland Fox. Ich habe die dankbare Aufgabe, ich viel zu erzählen, wo das schon ein bisschen saturiert ist, was zu nach Bilder geht. Ich muss mich dann entschuldigen, geht noch nicht besser, weil könnt manches nach oben durch. Ich probiere das relativ sehr durchzukriegen, mit dass viele Elemente, die müssen geguckt gehen und dafür bitte ich ein bisschen Geduld und invitiere ich los schon für den Dossier am Kader von der Prozedur Publik zu konsultieren, wo da noch alle Zölle nach Karte fand. Wie gesagt, wir sind eine Prozedur, eine Prozedur, wo eine ganze Reihe Sachen muss geguckt gehen. Zusammenfassend kann ich sagen, muss ich die Auswirkungen auf den Mensch an seine natürliche und technische Umwelt evaluieren. Und nicht nur evaluieren, sondern auch gucken, was sind die Impakte, und wie kann ich die evitieren, reduzieren oder kompensieren. Wie gesagt, ich gehe durch die verschiedenen Elemente durch, die da müssen geguckt gehen. Das erste ist Klimaproblematik, wobei es hauptsächlich um das Mikroklima geht. Wenn der eine Straße irgendwo baut, dann hat das einen Effekt auf das Mikroklima, auf allem auf den Tronçon, wo der durch den Busch fährt, ist den relativ negativ, weil da dort eben das Buschklima am Anfang zerstört. Ein Impact im Bereich Geologie, Hydrologie oder Allgemeinwasser, die hat für allem an der Bauphase natürlich ein gewisses Risiko für Pollution, sowohl da, wo konkret geschafft wird, aber auch auf den Installationsplätzen vom Chantier. Da muss eben entsprechende Maßnahmen ergreifen, für das Risiko relativ klein zu halten. Dann die fährt eben mein Projekt durch den Ulzigstall, wobei da eine gewisse Reduktion kriegt vom Volumen, den dort zur Verfügung steht für Heichwasser. Auch das muss kompensiert gehen. Schließlich sind 3 mit kleinen Temporärwasser lebt, die potenziell vom Projekt betroffen sind, und dann auch das Projekt muss entsprechend aufpassen. Was den Boden anbelangt, tun wir natürlich bei einem Projekt, wo viel gebaggert wird, einen Impact auf den Boden. Erstens zu der Reihe Boden, den je noch Variant muss entweder burcht gehen oder weggefeuert gehen. Das sind aber massiv Volumen, wie ihr seht, halt je noch Variante zwischen 40.000 und 120.000 Meter Kipp, die da betroffen sind.
Das natürlich auch eng Verdichtung vom Boden, wo die Straße ist das nicht so dramatisch, wenn ihr drin, ob all den Accesswehr vom Chantier, ob den Installationsplätzen, sind das Probleme, die Hanno müssen gelöst gehen, dadurch, dass den Boden nicht dekompaktiert, notamment, wenn den soll nach können von der Landwirtschaft genutzt gehen. Dann wird evaluiert, was auch noch muss geguckt gehen, dass der Kadaster von der Site potentiellement kontaminé, das sind am Anfang Site, wo auf Basis von der früherer Nutzung ein Risiko besteht, dass dort der Boden kontaminiert ist. Das kann von einer Industrie, einer früheren Benzinstation oder einem Gemengen-Tipp sein. Hier ist so eine Fläche, die ist ganz konkret betroffen von allen Varianten. Das heißt, du musst am Vorfeld einfach gucken, also du konkrete Probleme, muss man den Boden zum Beispiel entsorgen, dekontaminieren oder wegfeuern, oder ist das ein theoretisches Problem, das in der Praxis aber so nicht stellt. Landwirtschaft ist bei so Straßenbauprojekten auch immer ein grosses Sujet, weil es geht natürlich eine ganze Reihe Fläche für die Landwirtschaft verloren. Einerseits durch das Projekt selber, und andererseits durch die nötigen Kompensationsmaßnahmen, die sich aus dem Projekt ergeben. Hier sind wir jene Variante bei 14,5 Hektar für die Nordostvariante bis 18,7 Hektar für die Nordwestvariante und 18,7 Hektar für die Südestvariante. Und da könnten wir eben dabei eine Reihe von Mesurekompensatoren. Zusätzlich während dem Chantier sich eventuell eine Reihe Feldwehr zu, die hat die Installationsplätze vom Chantier, die dann eventuell auch auf landwirtschaftliche Flächen gelöst gehen, an wo da eben den Boden, wie vorhin schon gesagt, kompaktiert wird, wo ihn dann eben Ende vom Chantier muss gucken, dass die Flächen jetzt können landwirtschaftlich genutzt gehen. Dass du eine Etude gemacht von einem spezialisierten Büro, dass 12 Betriebe aus der Gemeinde und aus der Umgebung betroffen sind vom Projekt respektive von den Kompensationsmaßnahmen. Und mit diesen Leuten muss natürlich unbedingt schwätzen, wenn ihr das Projekt realisieren wollt. Wir haben dann auch einen Impact auf Böscher, die Tronçon leien. Da ist auch zwischen 2,8 und 6 Hektar Bösch, die verschwanden. Das ist am Anfang direkt durch das Straßenbauprojekt. Wo den FHLISER, den da steht, den ist teilweise mehr groß, wie das, was da am Anfang direkt durch das Projekt zerstört, weil, wenn er durch einen geschlossenen Bestand eine Straße baut, da sind die Bäume, die hier noch neben der Straße stehen, die sind in einer ganz anderen Situation, die sind mehr exposiert dem Klima, der Sonne, dem Wand. Je nachdem müssen wir schon relativ frei eine Reihe Bäume nach Wäschhöhlen für die Straße sekurisieren. Im Normalfall steht dann ein grosser Teil von den Flächen jetzt bereit, für Hände abgeforst zu gehen, bis auf eine gewisse Distanz zu der Straße zu. Aber jedenfalls ist das ein temporärer auch einen großen Impact auf den Busch. Weil die hat notamment am Norden vom Projekt, das heißt, wo es Richtung Hauwald geht, oder schon eine Fragmentation durch die bestehenden Infrastrukturen, durch die Autobahnen, durch die bestehenden Zuchtlinien. Da können auch die neuen Zuchtlinien dabei, die am Gang ist, gebaut zu gehen. Das heißt, die Büsche, die schon an der Fläche nicht so groß sind, die gehen noch zusätzlich fragmentiert. Und eben die kumulativen Effekte von den verschiedenen Projekten sind da auch zu gucken. Bei der Variante, die parallel zur Autobahn lebt, da gibt es ein gewisses Risiko, dass ein Effekt Renan auf den Busch wird neben drin. Da muss man eben auch darauf aufpassen, dass der Busch nicht zusätzlich Wasser entzieht, was gerade bei dem Wetter, wo das ja vielleicht ein bisschen mehr, aber was man in den letzten Jahren hat, eben ein großes Problem ist für den Busch. Landschaft, da hat man für drunten ein paar Bilder gesehen, die ganz flott illustrieren, wie das Projekt an die Landschaft integriert ist. Mit natürlich einen Impact auf die Landschaft durch die Straße selber, durch die verschiedenen Aufragen, durch Talüen. Das ist noch ein anderes Bild. Da, wo die Straße durchgeht, ist klar, dass es einen negativen Impact auf die Landschaft gibt. Was direkt am nächsten Punkt anfangen, was zusammenhängt, da, wo dir ein Erholungsgebiet hat er eben auf der Platz, wo der Kanton durchgeht, eine Straße mit den visuellen Impakten, mit final mehr Comedy, oben ist dann noch Belastung von der Luft. Das ist natürlich an dem Fall, wo er die Ostvariante baut, das heißt, zwischen dem Fennerholz an der Ortschaft ist die wesentlich mehr groß, weil wenn er sich und die Autobahn aligniert, da hat er schon eine relativ große Belastung durch die Comedy von der Autobahn. Das heißt, punkto Rekreation wird
Westvariante sicher die mir günstig. Bon, wie gesagt, auch die technische Umwelt vom Wünschers zu gucken, natürlich die Infrastrukturen, die im Moment da liegen, wo das Straße will bauen, sie hat Stromleitungen oder Gasleitungen. Da muss natürlich auch geguckt, wie man den zuständigen Service, dass das entsprechend respektiert wird, respektive die Infrastrukturen so können umgelöst gehen, dass ein Straßenbauprojekt möglich ist. Schließlich dann nach den Wolle von der Archäologie, wo dann los auf Vorgabe gemacht sind, ob denen an denen Plätzen als ein Risiko oder Verdacht, dass so archäologisch Sachen zu finden sind. Dafür muss ich eben frei genug aufhängen, auf den Plätzen an die Sondagen zu machen, die vom Museum vorgeschrieben sind, für das ein nicht ein Zeitproblem kriegt, je nachdem, was eben da gefunden wird. Von der Santé humaine hat den Herr Fox schon geschwärzt, sowohl was Luftverschmutzung wie was die Komödie angeht. Da sind eben spezialisierte Büros aus Deutschland, die da Etüde gemacht haben. Den Herr Lies hat das ganz am Anfang geschwärzt, ja, da haben wir eine Situation, wo teilweise die Grenzwerte gut Stück überschritten sind am Zentrum von Hesper. Das wird sich 2030 im Prinzip auch ohne Contournement reduzieren, sodass da unter denen Grenzwerte sind. Allerdings muss ich sagen, das sind Grenzwerte von Haut. Kann ich schon davon ausgehen, dass die Grenzwerte, wenn Trafik evoluiert, irgendwann von der EU-Werten aufgesetzt gehen und dass ich natürlich da muss gucken, für auch unter den Grenzwerte sind und dafür nicht mehr gucken, was mit den Grenzwerten, die Haut aktuell sind. Bon, wenn ihr den Contournement baut, dann ist eben natürlich auch gut unter den Grenzwerten, aber mit dem Modellfilter, der für uns am Detail vorgestellt wurde, also wirklich weit unter den Emissionswerte, die Grenzwerte vorgehen. Beim Comedy ist es so, dass am Süden auf pur leichte kleine Plätzen eine Überschreitung von den aktuellen Grenzwerten wir durch das Contournement, weil den aber technisch mit Mauern, mit Comediesmauern kann lesen. Am großen Ganzen, wenn über die ganze Wirtschaft guckt, ist es so, dass durch das Contournement eine Reihe Leute Männer werden große Nuancen durch die Komödie wie vier drin. Da kommen wir bei der Wolle natürlich Umwelt. Durch das Projekt jene Variante haben wir eben eine Reihe geschützte Biotopen, die wird Naturschutzgesetz geschützte Biotopen, die zerstört gehen. Das sind zwischen 6 und 9,3 Hektar an 60 BM, Einzelbeem oder Baumgruppen. Und das muss eben entsprechend dem Naturschutzgesetz auch kompensiert gehen. Die hat am Naturschutzgesetz eben noch eine Reihe Tieren- und Pflanzenarten, die national geschützt sind. Da sind auch eine Reihe Arten, die vom Projekt betroffen sind. Einerseits an den Büschern, andererseits am Fichtgebiet, eben am Ulzigtal. Da müssen eben auch entsprechend Maßnahmen machen, für die Arten eben zu schützen, respektive umzusiedeln, zum Beispiel als eine Möglichkeit. Das sind eben eine Reihe Möglichkeiten, die den hört, für von denen Verbote, die das Naturschutzgesetz vorgeht, zu entgehen. Wie gesagt, der Teil waren nur 2 Beispiele für Pflanzen. Bei den Tieren ist eine ganz Reihe Artengruppen, die da betroffen sind. Zu den vielleicht mit kritischen Punkten, da das die Schutzgebiete, die betroffen sind, tut einerseits das Naturschutzgebiet Reeserbahn, das schon 1994 ausgewiesen wurde, aber das Projekt Nord- oder Südvariante eben nicht kompatibel ist mit dem Reglement Grand Ducal von 1994. Dann muss ich entsprechend also das Reglement Grand Ducal aufpassen oder das Ganze vom Naturschutzgebiet, da das beides am Anfang nicht vorgesehen vom Naturschutzgesetz. Das heißt, was zu machen ist, die muss am Anfang die ganze Prozedur neu abrollen, wie wenn dagegen den neuen Naturschutzgebiet ausweisen. Das heißt, die muss ein neues Dossier de Klassement machen, respektive wenn der einen hat, der schon relativ gut wäre, den ob man es aktualisieren und noch die öffentliche Prozedur durchlaufen, für dass das Projekt kann realisiert gehen. Das ist an dem Sinne ganz wichtig, weil das ein Zeitchen dauert. Das heißt, wenn der Chance hat, dauert ein Jahr, kann auch mal 3 Jahre dauern. Das heißt, du musst auch frei genug aufhängen, für das zu machen und nicht so ein Jahr hin, das du mal vergisst, weil dann da kommt eben nichts dran, modernes Projekt. Dann die Wolle Natura 2000, den Herr Bausche am Anfang angeschwärzt, dass das wirklich
ganz wichtig, weil das ein europäisch geschützten Gebiet ist. Das heißt, das sind europäische Prozeduren zu respektieren. Aber Brüssel hat auch am Anfang ein Wort mit zu schwätzen. Ich gehe nur auf die Prozedur an. Für dich ist das so, dass wir geguckt haben, was sind die Impakte von den verschiedenen Varianten. Das ist ja an dem Fall Nord und Süd, weil die durch das Gebiet laufen. An beiden Fällen haben wir signifikativ Impakte auf die Schutzziele vom Gebiet. Und im Vogelschutzgebiet geht es just Vögel, die dort Schutzziele sind. Und da sind eine Reihe Arten, die von den 2 Varianten betroffen sind. Hier sieht eine Situation, eben das Vogelschutzgebiet, das geht ja quasi von Hesper bis ganz weit an den Süden. Das sieht auch bei den Varianten Substitution quasi unmöglich, ein Kanton zu bauen, der nicht durch das Vogelschutzgebiet geht. Und dort eben Varianten, die Rot, das Variante Nord, und die Mauve, Variante Süd, die alle beide durch das Gebiet laufen. Wir haben also geguckt, die verschiedenen Schutzziele, das sind ganz Liste von vielen Arten, die da zu gucken sind. Wer gehen da betroffen, von welcher Variante? Bei Rot heißt immer, dass ein signifikativen Impact ist. Das heißt, bei der Variante Süd oder mehr Arten, die betroffen sind. Die Minusse bei der Variante Süd, das heißt auch, dass an dem Fall die vielen Arten mehr betroffen ist wie bei der Nordvariante. Wie wäre das wichtig? Am Prinzip ist es nicht möglich, unter den Voraussetzungen eine Südvariante zu bauen, weil rauskommt aus der Etude, dass sie mehr schlecht ist wie die Nordvariante, aber für das Projektanfang aber dieselbe oder Problem, dieselbe Lösung kann bieten. Just für nicht nur den Text zu weisen, die vielen Arten, die betroffen sind, die significativ Impakte zu erwarten sind von den 2 Varianten. Ich hatte gerade angeschaut, dass ich wollte mehr am Detail auf die Prozedur angehen, weil das aber ganz, ganz wichtig ist. Die erste Phase des Screening, das ist am Anfang schon 2012 gemacht, wo nicht ausgeschlossen werden, dass ein signifikativen Impact da ist. Und dann müssen dann eben am Detail gucken, wo dann detailliert Inventäre von den Vögeln gemacht sind. Das ist eben an der Phase 2 zu machen. Wenn feststellt, dass das der Fall ist, dass der Impact da sind, dann muss man eben noch Varianten gucken. Weil das eben direkt mit nie gemacht gehen, Null-Variante natürlich erst geguckt gehen, dann die Süd- und die Nord-Variante, die durch das Gebiet gehen. Wir haben das also geguckt, da kommt man die Phase 4. Das ist am Anfang die drüber und drunter zu kommen. Das mit den prioritären Arten ist bei einem Vogelschutzgebiet nicht relevant, das ist bei den Habitatgebieten relevant. Aber die wichtige Frage, die sich stellt, ist, sind Raisons impératives d'intérêt public majeur für die Projekte zu realisieren? Da ist all wichtig, Intérêt public, kann ich sagen, wir bauen ein Contournement, wir haben ein Problem an der Gemeinde Hesper, da sind wir als eins, das ist Intérêt public. Aber imperativ, das heißt, gibt es wirklich keine andere Lösung. Am Majeur, das heißt, das ist eine Aufweichung. Es gibt auch andere Intérêt public, es gibt zum Beispiel die Lebensmittelproduktion durch Landwirtschaft, es gibt Naturschutz, es gibt Heichwasserschutz. Das heißt, du musst ihn aufweichen, aus der Zeiten den Intérêt public, der da primiert. Und das ist eine politische Decision, die dann die Regierung muss holen, auf Basis von den Etüden, die vorliegen, auf Basis von den Avis von den Gemeinden und auf Basis von den Avis von der Prozedur publique. Wenn ich das dann dezidiert tut, wie gesagt, kann ich nicht leichtfängig machen, weil dann sind wir hier unten, die Autorisation kann gehen, die muss Kompensationsmaßnahmen machen, und die Kommission zu Brüssel wird informiert. Informiert heißt aber, dass sie sich das auch angucken und dass er schon muss gut argumentiert tun, für was bauen wir die Kontournement. Sonst kriegt Land dann als Land wirklich Probleme mit der EU an dem Sinn. Dafür das ist ganz wichtig. Da gibt es auch noch, der Teil war eben nur den Aspekt vom Vogelschutzgebiet, es gibt dann noch europäisch geschützten Arten, die am Anfang überall zu gucken sind. Das ist ein Annex 4, wo eine Reihe Arten draufstehen, am Anfang Altvögel, weil die über die Vogelschutzdirektive am Anfang immer geschützt sind. Das ist ein bisschen eine andere Logik. Da muss ich erstens gucken, es gibt am Anfang 3 Sachen, die verboten sind. Die darf die Reproduktionsstätten an die Ruhestätten nicht zerstören, die darf Tiere nicht umbringen.
an die dürfen die Populationen nicht steuern an den kritischen Zeiten, wie zum Beispiel an der Brutzeit. Da muss eben das Projekt entsprechend aufpassen. Bon, ganz banal ist, dass Tecken an Beem nicht wegmacht zwischen März und Oktober, mehr an der Zeit, am Winter eben von Fullen nicht breien. Wobei natürlich am Vollschutzgebiet muss aufpassen, dass das hat ja eine große Wichtigkeit für die Fullen, die hier überwandern, wenn eben die Überschwemmungen da sind. Du musst eben entsprechend das Projekt aufpassen, wenn da den Bagger geht und wenn nicht. Wie gesagt, das ist eben das, was du gefordert hast, dass ihr guckt, mit welchen Maßnahmen kann ich dazu beitragen, für die Impakte zu reduzieren, zu evitieren. Oder für zu Kompensationsmaßnahmen zu machen. Bon, wenn wir das alles geguckt haben, dann muss eben sowohl über die Prozedur wie über das Habitatdirektiv gucken, was können wir machen, für die Impakte zu reduzieren. Da gibt es eine ganze Reihe Maßnahmen, die da möglich sind, möglich oder nötig. Bon, ich habe das schon angeschwärzt, da wo die Chantier, die Installationsplätze sind, da muss den Boden nur dekompaktiert geben und die Landwirtschaft den nur noch soll können nutzen. All die Infrastruktur von der Landwirtschaft, die eventuell zerstört gehen während der Bauphase, muss natürlich auch nicht hergestellt gehen. Mit den Bewirtschafter, mit den Bauern muss geschwärzt gehen. Erstens eben weil zum Projekt selber und zweitens auch wenn es Kompensationsmaßnahmen. Das hat eben Martine gemerkt und nicht gehen sie. Dann haben wir auch eine Obligation für die Böscher, die zerstört gehen, zu kompensieren. Da gibt es auch eine Reihe anderer Möglichkeiten für die Böscher für die Artennis mehr attraktiv zu machen, zum Beispiel die Abwertung von den Buschrenner. Allgemein, wir hatten von der Landschaft geschwärzt, muss ich da auch gucken, für die Landschaft so zu strukturieren, dass das sowohl für den Mensch an der Optik, wie auch für die Arten Sinn macht und ein positives Element bringt, dafür auch die landschaftliche Integration von der Straße. Ich hatte ganz am Anfang geschwärzt, den Volumen de Retention, den am Ulzigtal verloren geht durch das Projekt, den muss irgendwie kompensiert gehen, für das nur die Überschwemmungen eben nicht mehr groß gehen, nur ein Projekt wie für drin. Die müssen entsprechend Maßnahmen geguckt gehen für die Verschmutzung von Boden oder Wasser während der Chantiersphase durch die Bagger, durch die Kamion, die da fuhren, zu vermeiden, soweit wie das geht. Die nötig archäologische Prospektionen, wie gesagt, sind zu machen. Die Infrastruktur sind zu gucken, mit Kreos notamment, für dass da eben keine Probleme auftauchen während der Bauphase. Dann eben die Site, am Kadaster von der Site potentiellement kontaminiert ist, die muss eben genau analysiert gehen, ob da etwas zu machen ist oder nicht. Punktuell hatte ich auch angeschwärzt, Mauern gegen die Komödie am Süden von Alzing, Retentionsbecken natürlich wie bei allen Straßenbauprojekten, eine große Wolle, notamment wenn es dem Vollschutzgebiet als Renaturierung von der Ulzicht, was da ein ganz wichtiges Projekt wäre. Bon, wie gesagt, ich komme dann auf die Ursprung zurück, das ist natürlich auch ein Projekt, den der Landwirtschaft dann ein bisschen im Moleiter, wo da mit den Bauern muss gucken, ob und wie das kann Martin zusammen realisieren. Bon, ich will vielleicht nicht weiterführen, ich habe das alles angeschwärzt, das letzte wäre, was ganz zum Schluss der Ronald Fox nachgesucht hat, war die Tranchée couverte beim Fennerholz. Die ist dafür ganz wichtig, weil man ja südlich davon, über die Autobahn und über die Eisenbahn, die große Wildbrick planen, und für dort Kontinuität auch nach Norden zu garantieren, wäre eben wichtig, für dort auch die Tranchée couverte zu haben, für das auch die Konturen oder nicht zu einer Fragmentation feiert, gerade auf der Platz, wo man die große Wildbrick gebaut haben. Dann wäre ich da durch. Merci. Merci Manu. Große Merci an den Manu Pfeifenschneider, den seine ganze Expertise mitgebracht hat. Ich meine, dass für du noch kurz drüber jetzt, sich natürlich auch von entsprechenden Experten und Fachleuten, die jetzt hier am Land gibt, beraten gelassen hat, die ganz viel Feldarbeit gemacht haben, die den Terrain kennen, an die man natürlich auch brauchen, und zwar nicht nur wird Analyse zu machen, die wir ja gesehen haben, aber wir auch Kompensationen dann sich auszudenken, an Projekte von den Kompensationen weiterzuentwickeln, weil wir ja effektiv an die Natur
etwas bauen, an der Natur natürlich auch wollen und müssen. Ich meine, wir wollen mehr, wie wir müssen, etwas zurückgehen, was da noch passt, aber was nicht nur just, kann man so mal pur alle BB-Maschen uns frisch als mit einem Bayern, das man dahinter gesagt hat, weil man gerade keine andere Idee hatten. Nee, weil wir wirklich Konzepte entwickelt haben, die wirklich passen, wozu natürlich auch Bayern vielleicht können gehören. Das heißt, wenn wir der Natur etwas hören, dann geben wir der Natur etwas zurück. Und ich meine, dass wir von der Renaturierung geschwärzt gehen. Auch das ist ein Sujet, den wir auch von anderer Seite rückgedroht kriegen, dass das eine Möglichkeit ist. Man muss natürlich dem Heichwasser auch da eine Kompensation geben, wie die Volumen, die durch den Optippen neben den Eisenbahnsdamm gingen weggehen, die wegfallen. Über das natürlich am Anklang mit der Landwirtschaft. Wir haben momentan eine Etude agricole gemäht, wo wir am Fondgehol ein spezialisiertes Büro gesucht haben, durch die Landschaft geguckt und dann noch Bauernbetriebe sich mal gucken, wo wir natürlich auch gingen am Anklang mit den Bauern oder ob man am Dialog, an einem positiven Dialog mit der Landwirtschaft ginge gucken, für auch die Sachen mit weiterzuhören. Meine Archäologie als gesagt, wann natürlich das Gouvernement Conseil Decision geholt hat, für weiterzugehen, dann wäre es, wenn da archäologische Sachen sind, da wäre es übrig, dass wir auch schon da gingen, mit Schürfen aufhängen, auf dem Trasse, den dann eben zurückbehalten gehen, als was wir einerseits auch schon gesehen haben, wie das nicht weiter ging. Ophalen. Wie gesagt, vielmals merci dafür. Ich meine, wir haben noch pur Aspekte gesehen, eng Stroß, das ist natürlich ein Projekt, den auf der einen Seite in agrarwand Natur ist, den über die Leute etwas bringt, aber den über auch noch andere Aspekte hat, die vielleicht ein bisschen, ich will das mal so schmerzhaft sehen, weil es dann noch etwas kostet. Finanzen haben wir einmal geguckt. Ich will die Stadt nicht enthalten. Wie gesagt, auch Finanzen müssen besucht gehen. An was Finanzen nu belangt, wir haben eine große Autorisationsprozedur, aber auch für die Finanzen gibt es eine Prozedur. Es muss eine Loi de Financement gestimmt gehen durch die Chamber, die das muss autorisieren. Das ist nicht so, dass Pensée Chaussee der Minister sieht oder der Minister Pensée Chaussee heute kommt. Da gucken wir mal, wie die Staatskäse zu plümmen. Nein, das geht alles an geregelten Bunden. Man muss ein Gesetz machen, just wie recht annoncieren. Man sieht bei einem Kostenpunkt Geno-Variant zwischen 75 an 100 Millionen lo netto mat TVA natürlich netto Baukosten, wo ich muss sagen, dass bei den Ostvarianten schon eine Kompensation dran ist, den Passage von, wo ich gesagt habe, wo wir Pfennerholz und den Rest von der Natur wollen angeschlossen lassen, wo dann eben den entsprechenden Kostenpunkt dran ist. An denen 100 Millionen Graf sind keine Etüden dran und da soll noch keine Kompensation dran, sodass wir davon ausgehen, dass wir bei einem Budget von ungefähr 130 oder so Millionen werden landen für die Projekt dann können zu realisieren. Ich habe nicht gesagt, weil Finanzen, prozedural, was sind nur die nächsten Etappen? Wir sind effektiv nach ganz ein bisschen Theorie, da meine ich das immer durch den High-Volley durch. Was sind die einzelnen Etappen? Wie bei allen Projekten müssen wir 4 Aufhänger mit studieren. Man muss Konzeption muss stellen, es muss ein Projekt gemäht gehen, muss mit einem Büro d'étude ein Projekt gemäht, wo wir dann an eine Phase kommen, Etude de Faisabilité, als aufgeschlossen, wir kommen an ein RPS, sogenannten Avant-Projet sommaire, das ist das Niveau von den Etüden, wo sommairement, also Graph, evaluiert nicht falsch. Graph richtig geguckt, was die Einzelvarianten sind, aber wie den das könnt realisieren, notamment für den Impact auf andere Sachen auf der Umwelt können geguckt gehen. Das leitet 4 und das wird auch an den Dossier mal dran kommen. An die nächste Etappe
wat de Projekt ubelangt, dat man gingen den Avantprojekt detailliert machen, wo man wirklich detailliert so eng Variant festgelöst hun, an die dann noch präsentieren, worauf hin da können an Prisenplan entstehen, wo eng Autorisation von dem Environnement können wirklich am Detail ugefrot gehen, a wo dann auch Kächten definitiv feststehen. Parallel sind wir natürlich an enger Prozedur publik, wat d'Autorisationen belangt, an wie gesagt, wenn man Prozedur publik entaméiert tun, an d'Autorisationen entaméiert tun, an en APD firleiien hunn, da können wir an Chamber goen, die dann in Gesetz können stimmen, wo man, ich weiß nicht, dat Herr wo wir am Planning drin sind, wenn das Gesetz gestimmt ist, da muss natürlich die detaillierte Exekutionsplanung kommen, da muss ein Submissionsdossier gemäht gehen, es muss Kompensationsmesuren müssen umgesetzt gehen, wovon der Viergezune muss gehen, andere die können no oder während dem kommen, da das dann alles zu definieren. An Apps wird da auch wichtig ist, man können ja nicht einfach so Leute denen op ihren Terrain eng Stroß bauen, auch wenn sie vielleicht nicht Veränderung gefällt. Man muss ein Terrain und Preise kaufen, die Akquisitionen müssen gemäht gehen, was auch natürlich geschieht, wenn Gesetz bis gestimmt ist, an eng Utilité publique fehlt, an den Komitee d'Akquisition an dem Sinn in Auftrag wird. Wenn man op Prozedur, d'Autorisationsprozedur, wird das Projekt eben genehmigt zu kriegen von dem Umweltminister oder von der Umweltminister, das ist eine Prozedur, das sind, kann man so mal, das sind Kraft die Etappen, wo es davon ausgeht, dass der Bauherr als Minister dann den Dossier des Projekt Chaussee elaboriert hat und die zuständigen Autoritäten, Kompetenten gëtt, dat das eben den Umweltminister, Aménagement du Territoire, Gestion de l'eau, die dann hier ein Avis dazu aufgeben. Den Avis wird integriert an den Dossier, an den Dossier, der geht bei ihr auf die Gemengen, wird den ausgelöst, dann kommt man dann ein Kehr mit der Kamionette, dann kriegt den Bürgermeister den paar Kosten, wo dann den Dossier dann deposiert wird affichiert, wird publiziert, an nur dem Délai légal, wo die Leute dann können hier Remarken, hier Objektionen rabbringen, wo dann Zertifikat de Publication an den Kollege Chevinal muss ein Avis aufgehen, wenn das alles gemäht ist, da schickt den am Fondgeholl den Dossier zurück an all den Dossier Mattere machen, an alles, das geht dann eben an den Conseil du Gouvernement, wofür drinnen Herr Pfeifenschneider gesagt hat, wo das Gouvernement da feststellt, voilà, das sind Interesse, in öffentlichen Interesse für die Projekte zu machen. Wir haben die Prozedur respektiert. Es sind das geguckt, wie den Impact das auf die Natur, und es muss dann auch bis zu so einem Montant oder zu so einer Auswirkung oder es müssen Kompensationsmesuren an einem bestimmten Maß exekutiert gehen, für das Projekt können auszuführen. Und dann wird dann das Projekt weitergefördert, eben durch Projekt Chaussee, an einer Mathilfe von den entsprechenden Verwaltungen, für den dann können zu machen. Bis da schließlich der Environnementsminister oder den Environnementsminister können Autorisation gehen, die da publiziert wird und affichiert wird, dass das Projekt genehmigt ist und dass die können exekutiert gehen. Voilà. Hier ist dann effektiv ein Planning, die geht ein bisschen zu weit Wasser von oben nach innen, wo wir am Hirst effektiv auf der linken Seite füllen an Prozedur publik goen, de Minister huet grad ugekönigt, effektiv ma ginn am Hircht an die Prozedur, wo man dann och ich konsultéieren justement dorop sinn an wie wat man dat am Hircht fir bësse vermesse gewichtcht, fir dat lo iwwer gros Vakanz zu machen, a COVIDzeiten an so weiter, den Dossier den ass den hëtloe gute Laf, man ginnen Dossier bei d'Umweltminister so dat man nicht während dem Congé de Leiit soen wann se lo
endlich vielleicht denke an enger Vakanzen wo ich sinn da hat Pech da könnt dat nicht gucke kommen. Nee, moment dat so, dat het am Hirstand werd sinn an da wie gesot wann dat alles aufgelä was werden Conseil de Gouvernement werd den eng Deciioun hullen an eng Variant mat den mesurekompensatoren treckhalen an dann krémer den Optrag fir dann de Projekt de loi auszuschaffen an dat e flotte Planning dat ha hunn am Fongo just wen, dat das lo hirsch 21 an ënnen, dat das Fréjuar 23 wo mat Gesetzprojekt da wirklich fëllen an der Chamber hunn, a wie de Minister fir du schon annoncéiert huet, dat dann och werden do fëllen stimme lassen. Voilà, dat ass lo klengen Ausbreck op Prozeduren an op schaffen, wo man dann och muss mat Vollgas iwwer schaffen wir dat hinzekriegen, méch menggen dat geht, a wo man dann so en Maier 23 do gëtt dat dingen gestimmt oder du gëtt dann Variant oder du gëtt gestimmt, wann dat Prozedur dann so weitergeht, da können dat gestimmt gehen an dann gimmer davon aus, dat man zu den Verkehrszölen, die man Jolo gesinn hunn, die op engem Horizont 2030 dann aufhängen mat wirken, dat man op engem Horizont 2030 dann noch die Stoßwerte können gebaut hun. An dem Sinn ging ich lo Merci soen fir die dat filt an dat gut noläusteren. Mengen man sinn immer froh, wann man e Publikum huet, wat noläustert, wat sich Fakten unhéiert, an wird sich Fakten unhéiert, an eis dënner vorstellt, an ich mengen dommert wir eben déi run op, an ich will dann am Fogel dat auch alleden mat enger Perspektiv, eben mat der Perspektiv von dem lange Shared Space, den man an Hesper willlle machen, eben hai eng vu futur op Platz Jourmé. Voilà. Dommer mengen ich fir Frage- und Antwortspiel könnte man dat dann aufhängen. so doch enke Merci fir die lang Geduld mir spengen der Wert hat schon Detail präsentiert huet an enke wie gesot datiert lo den Ufang vun der öffentlicher Konsultation. Wir kommen allerspätestens am Oktober enke beischreiben soll, dann hunn auch bis du der Zeit gehabt Dossier und der Gemeng zu konsultieren und dann können der auch als sowieso Beanstandungen oder so die werden geckig, wat man du ging bauen mit dat da ging alles kinnen, gi wetter immer wat ich grad afhält wieder dem Pfand, dats immer dofir Reder Entfahrtstunden op Paper zu Ären Suggestionen enke op sich vun der Dossien, die da am Detail kommt gucken. Voilà. Nur mal lang genug gesperrt, du sie bestimmt froh und du verständnisfroh oder machen schon Haut von dir Stiffe ging mal tron opmerken. Ich ging wir den 10 Mikro und du op der rechte Seite und der linker Seite das auch viel gesehen am Kader von der COVID-Prozedur, dat man als damals müssen du in der deplacieren und so weiter und das auch finde ich mengen, dass mir einfach für dann den Ofen zu gestalten, weil Frieden dann auf dem Mikro geht, da versteht man also alle bitte ganz gut. Merci danke für die lange Geduld. So, am nächsten noch 4. Ja, Madame Dornen, kommt ihr auf. Ja, erstmal vielmals merci für die ausführliche Präsentation und die komplexen Analysen, die da ist präsentiert wird. Ich wohne ganz am Ende von Alzing und ich mache mir ein bisschen Sorgen, wenn ich mal so denke, da könnte dann ein großes Straß, die dann hat dem Delas, wo dann den Zug hast. Und denke mir, wir haben einen wunderschönen Garten, da haben zurückgeht und da haben wir die Filchen, die da zwitschern und gesehen die vielen Filchen, die da fliegen. Gesehen wir dann noch die Autos und haben wir durch den Trafik dann noch, ich habe ganz kurz auch geschwart, ihr wollt dann vielleicht so eine Schallschutzmauer eben mit bedenken und wie gesagt, das dann optisch aus und als der Lärm dann noch wirklich, weil das sind so Sorgen, die ich mir mache, wo ich mir auch vorstelle, das sind dann andere Leute, die auch an der Straße wohnen, die sich dieselbe Sorge machen und ob man da vielleicht los schon eine kleine Antwort könnte geben. Also das ist natürlich ganz schwer, weil man nach dem Stärken im Sinne von Avant-Projet Sommer und der tut so spezifisch oder spezifischer Platz, wo dir genau wohnt, aber wie das Variante man noch nicht festgehalten, das hat heute noch natürlich ganz schwer. Wie du aber recht, ist die Sorgen an die Frauen, zum einen an die Frauen natürlich zu stellen
Und natürlich werden wir versuchen, alles zu machen, für dass man nicht Leute, die nur hier wohnen, an der Gemeinde, aber zu Alzing also, oder auch in anderen Gemeinden, für die zu belasten, dann mit zu belasten, wie sie haut, also hier in ihre schönen Gärten in den Wäsch zu holen oder wenn auch immer, an denen dann das Auto orientiert zu lehnen. Ich meine, wir wollen ja etwas machen, dass die Bürgerinnen und Bürger von der Gemeinde alle sollen profitieren. Und dafür sind ich auch da optimistisch, dass wir das noch hinkriegen. Ich meine, Herr Fuchs, das können wir mindestens so einfach so. Und wie gesagt, ich ging nicht auch, wenn wir, also da könnt ihr fast, wie gesagt, mit dem Dossier, wenn der Regierungsrat da bis Ende des Jahres, ich stehe dem Regierungsrat auch laut der Prozedur da so viel gesehen. Ich stehe mich heute gut nicht äußern zu enger von den 4 Varianten, die halt gewesen sind. Ich stehe natürlich machen, wenn die Bürger konnten sich ihre Meinung bilden und zum Ausdruck bringen, Gemenge mal hier AV gehen und irgendwann denken, wenn alles aufgeschossen ist, fertig mit den AV, wir wollen das auch berücksichtigen, was von den Leuten könnt. Da wird man gucken, das Ganze ein bisschen zu schaffen. Und dann gehen an den Regierungsrat und dann meine ich der Regierung ein Propos für eng von den Varianten. Und da kommen wir sowieso am Kader von dem ganzen Dono nach ganz sicher auch mehr denken, weil ich zurück. Also ich meine, wenn ich so nach Hirsch kommen wir zurück, dann ist das am Kader von dem ersten Stadium von der Prozedur. Wir haben Lauf vom Bau und auch von der Planung, von dem Detail, kommen wir nach mehr wie Enke bei zurück und da können wir die Froh noch antworten. Herr Fuchs, die können aber direkt darauf sagen. Ja, da kann ich vielleicht etwas sagen. Ich meine, das ist ja nicht die erste Kehr, dass man bei Leuten kann man so mal einen Straße bauen, wo für du kein wäre, wo sie dann eng einer Vue kriegen und so. Ich meine schon, dass bei den Alzinger Varianten man lo nicht werden die Leute an die Gärte tröppeln. Ich will dir so, wenn wir lo mit den RPDs-Etüde weiterkommen, dann natürlich, dann gehen wir auf Leute so an, wir haben einer werden schon fertig bericht, dass wir mal einen Straße handeln gegangen ist, wo die Leute sogar ein Stück von ihrem Gerd hier gehen hun, wo man dann eben zur Satisfaktion von den Leuten Aménagementer gemäht haben und das so gemäht haben, dass sie weder die Comedy sie gesteuert hat, wenn das dann der Fall wäre, nach so unzufrieden wären. Also da tun wir schon fertig, bräuchte mich mengen. Bei ihr wird das wahrscheinlich nicht so schwer gehen, weil man, wie gesagt, wenn man eben da nach an den RPS-Etüden erlegt sind, wo in der wir können gesteuern. Wir waren da, wie gesagt, auch an Code Route vom Dossier, Süden und Froh, schreibt direkt die Mail, zeigt nicht, meld dich, dass wir Zeit alles können gucken. Ich meine auch gut Minister wie auch Verwaltung, als immer dafür alles abzuholen und das mal zu verschaffen, was da der Problem ist. Und ich versichere, führe mehr Süden natürlich auch eine Antwort zu geben. Ja, Madame. Ja, vielleicht mal vielmals merci, dass es endlich Führung geht. Ich meine, wir schwätzen für ganz viele Leute, die schon lange hier wohnen. Ist schon mein Haus 1990 oben zu Hesper am Schloss gebaut. Damals, als von der Gemeinde gesagt ging, es gibt die Kontur nicht mehr, es sind nur 31 Jahre. Und ich meine, wir alle Gurten haben von nun mit es um 3:30 bis abends um 7 Uhr immens viel Trafik. Und das ist gar nicht flott. Und ja, wie gesagt, ich bin froh, dass es endlich Führung geht. Aber was ich nicht verstehe, ist, für was hat es so lange gedauert? Klar, Stor ist gebaut gehen, all die Sachen sind gebaut gehen. Wir haben uns alle Gurten immer gefreut. Wir verstehen das nicht. Für was das Infrastruktur, das ist ja aber wichtig, für was geht das nicht echt gemäht? All die anderen Sachen sind für echt gemäht gehen. Ich meine, das habe ich am Anfang meiner Introduktion auch gesagt. Du als generell zu Lützeburg an den letzten, ging ich so, zeigt auch von unterschiedlichsten Responsablen viel gesündigt gehen, weil dadurch die Zeit, wie ich so, wir werden an einem Modus immer Mobilität als immer richtig durchgehen, dezidiert, für was sich so entwickeln. Das können auch urbaner Platz am Land, ich könnte 20 Beispiele nennen, an unterschiedlichen Regionen, wo es ähnlich ist. Wie gesagt, das ist kein Trost für euch. Mit Zielsetzung ist eben noch, das wird aggressiv, wenn wir, ich werde Ende des Jahres den Plan National Mobilität 2035 vorstellen. Du hast ein Hauptobjektiv für eben an Zukunft, dass das nie mehr führen könnt. Das ist, dass man
effektiv, egal wo wir am Land planen, dass es für dich muss geguckt gehen, was hat das für Konsequenzen, wie ist die Entwicklung für den Verkehr, respektive wie kriegen wir die Leute auf Platz, was heißt das für die Leute. Das ist ein Objektiv, eben nicht mehr mit der Chance in Hand drin zu laufen, mehr für drin zu laufen. Bon, das ist so kein, ich weiß, das ist kein Trost für ich, für die Situation, in der da sitzt. Ich kann euch aber versuchen, dass das gesehen ja und dem, was wir hier präsentiert haben, dass wir intensiv geschafft haben, die letzten Jahre, weil das hätte man das nicht können oben präsentieren. Da sind viele Stunden Arbeit haben drin, ne, von meiner Equipe, mehr aber auch von anderen, vom Büro Schreider und so weiter, die hier extrem viel geschafft haben. Das ist ein komplexes Projekt. An meiner Erfahrung als sowieso nur 7,5 Jahre Minister, den zuständig ist dafür, mich mal zwar viel Spaß zu machen, mit das nähern sie einfach. Ich habe auch, wenn ich gucke, aber natürlich auch damit zu dienen, dass natürlich jeder gesagt immer seine Situation, was ich auch verstehe, an meistens wollte für seine Situation etwas Besseres, aber sobald jemand rund etwas geschieht, wo sich sieht, ja, das ist nicht mehr für mich, aber wo ich vielleicht dann einfach nur die und dann kriege ich noch Position, da kommen Rekuren und so weiter so führen. Kann ich so die Projekte, die man sonst die letzten Jahre dezidiert haben, die waren all schwierig. Das ist kein Trost. Wir machen es best, wir hoffen, den Timing als das könnte man so sagen, wow, das sind nach 8 Jahre am Anfang, sogar über 8 Jahre, das ist lang. Ich meine aber, das muss ich bedenken, dass das für alles, das, was du realisiert wird, das ist schon ein Pack, und das ist aber das, was ich brauche, für das selbst der Toten zu realisieren. Nun geht weiter. Aber ich kann nicht garantieren, ich werde Hand bleiben, schön so eine Marktliste, da immer, wenn wir zusammen noch mit der Gemeinde da so gut schaffen, kriegen wir da noch hin. Mein Name ist Schwester Christian von Alzing. Ich bin mit meinem Bruder zusammen, wenn wir von den Feierheften nach zu Alzing sind. Wir als Bauern stellen mit Genugtuung fest, dass die Landwirtschaft an Herrn Pfeifenschneider seiner Präsentation aber präsent war. Ich stelle aber auch fest, die Landwirtschaft, der renge Verbrauch Fläche von der Straße geht mit 16, 17 Hektar umgehen. Das wäre für die 12 Bauern, die betroffen sind, wäre das gar nicht schlimm. Wir wollen dann durch die Präsentation bis zum Schluss durchgucken, und ich gucke den Rateschwanz, die Mesuren, da alles im Buckel von der Landwirtschaft ausgedroht wird, für der Gemeinwohl zu machen. Das fanden wir als Bauern einfach am Allgemeinen. Das ist nicht ein Problem, das ist ein Problem bei all so Projekten. Es geht immer ob von den schwersten Berufsständen, die wir hier am Land tun, geht geholt. Die können sich schlecht führen, weil die Bauern von den meisten Herren nicht mehr proprietär sind. Und die gehen da an ihre Existenz gedroht, an Konsequenz von dem Kontornummerheit, wo Notwendigkeit sicher nicht davor zu stellen, als dass von den Kompensationsmaßnahmen alles darum durchgezogen, dass Betrieb von denen 12 die muss zusperren, für die anderen können sie verlieren. Wir haben das Woche eine neue Agrarpolitik durchgestimmt, wo sich daran bemüht wird, schon 20 Jahre für Jungbetriebe zu erhalten, Jungleute in die Landwirtschaft zu bringen, wo man aber mit so Mesuren wie dem Haien einfach den jungen Leuten, die sich füllen, daheim bleiben, dass Betrieb dabei oder zwei Züge, wo die Straße bei lang Schnurz geht, wo man die einfach von einer Tatsache setzen, wo bis auch nach mit keinem Bauer geschwärzt gehen, also was für die Bauern eine Situation ist, die nicht zu akzeptieren ist. Merci. Ich kann nicht aber versichern, wir haben natürlich Lohn, selbstverständlich, so wie wir auch noch nicht mit Proprietären geschwärzt und auch nicht mit Bauern geschwärzt, weil wir auch noch nicht in dem Stadium sind. Ich meine, was wir gemerkt haben, dass das so einfach eine Flächenanalyse, was tun wir auf diesen Flächen, wie der Herr Pfeifenschneider auch gut durchgestaltet hat, was sind Risiken, was sind vielleicht auch Chancen, und natürlich die Landwirtschaft, als du mal geguckt gehen, auch noch die Risiken, die bedeutet für das, wie du doch beschrieben hast, wir kommen an Vers, wo man natürlich mal dir schon ans Gespräch werden kommen. Und mir leid auch Herz, für das man an ihre Existenz aus vielen Gründen, nicht immer weil der Existenz, dass wir auch brauchen, und dass man da dem Rechnung drohen. Und ich ging dafür bitten, dass man so, also du hast recht, dass ich melde ich auch ruhig hart, das ist richtig so. Aber ich gebe nicht aber Garantie, dass wir werden eng auch mal dich als konsultieren, für zu gucken, dass man hier besichern, dass an die Richtung geht, dass man die Konturnummer können bauen, verschiedene Sachen Rechnungen tun und AWR-Existenzen können gefährden. Wir müssen sicherlich nur Kompromisse zusammen machen, ich meine aber, dass man die hier kriegen.
Ja, pardon, Madame. Ich meine, dass du schon viel gesot gehen hast bei heute Verkehrsproblem, dat er Fakt zu viel Auto, Kamedi, schlecht Luftqualität. Ich wollte einfach nur paar Punkten enuncieren, für einfach den Debat bis mir breit zu machen. Der geplante Kontournement endet an einem Ballungsgebiet, dem Howald Cloche d'Or, wo schon a puncto Trafik nicht geht. Moes ab 7 Uhr du Rückstau auf Diedlinger Autobahn, sie kommen nicht durch den Howalder Tunnel und so. Aber das vielleicht noch zu frei, mit ohne Schloden keine Solutionen gesehen, wie die Knöte soll besser gehen. Froh als Howalder Tunnel kann ich nicht mehr breit machen, ob da vielleicht eine Ostvariant oder West plus Ostvariant Landschaft eine Option wäre, dass die auf die Kirchbierschwelle fuhren, nur im Howalder Tunnel geben, drauf kommen. Die Luftqualität ugeschwert natürlich ist die ganz schlecht am Dorf selber. Meng froh selber, wenn man nur die Autoen, die durch durchfuhren und Kontournement setzen, die machen natürlich auch hier Aufgasen. Ob man den Planet loriert oder links verschmutzt, das verschmutzt. Und dann ein anderer macht einfach ob der Alzinger Kopf, du lief Deusebunslinie, das ist die Linie, die von der Stadt über Mutwort ob besser billig lief. Das ist momentan Gleis. Als an den ganzen Evaluierungen do mat raggeholt gehen, dass sie vielleicht do kennt eng Opfanggar machen, vielleicht ein Zweitgleis machen, da sind die Leute, wie grafisch auch durchgestaltet auf die viel aus dem Südwesten vom Land kommen, da sind die vielleicht do kennt oder den Möglichkeit gehen vom Auto Ruf op eng Gar Alzing. Und da sind just nach 5 Kilometer bis gar Peripherik Howald. Und dann Howald gibt es auch ein Pol d'échange und da kommen sie von da aus an alle Richtungen weiter. Respektive andere Gedanken, wenn ein Alzinger Gar hat, also vielleicht eine Möglichkeit über Freising, ihr ein Großhetting zu fahren und dass sie da vielleicht schon Leute kennt an den Zug kriegen und von da aus Richtung gar Peripheriken, die am Gang sind, zu entstehen. Was ganz gut ugeschwart gouf Punkt von E4R, dem Herr de Kamedi, ich finde sie noch nicht direkt konzerniert, aber alles, was do Land Fanting geht, muss ich wissen, dass West von Fanting heute zu Lützeburg kennt hauptsächlich von Westen Luft an so. Probayer gesagt, das sieht ganz gut aus. Aber zu Fanting, daher die Lo schon die Diedlinger Autobahn, wenn die Lo auf Distanz auch nach Kontournement oder wie die Straße noch hecht kriegt. Also das gehen Nuisancen, ich denke, die ich nicht so verdoppelt gehen mehr, aber definitiv nach ein verstärkt gehen. Bei Natura 2000 Zone oder wie man die Naturschutzdinger immer nennen, ich meine, den Herr von EVR hat all sein mehr viel Lodo, das irgendwie noch positiv können mit Kompensationen rüberbringen. Also ich würde so unterstreichen, kommt gerne gucken oder die Leute, die vielleicht nicht so an den Zonen so daheim sind, kommt gerne ein bisschen gucken, was da von Leben ist, von Tieren, von Flora. Also dass er bonne Arme et Conscience könnt er Decisionen holen, was dem Moment da gegen Futti gemacht gehen. So nicht merci. Merci auch für Ihre Marken. Vielleicht zu Ihrer ersten Remarque, wo der sagt, die Kontournement, die können raus Howald an einem aktuellen Engpass. Und du geht es heute schon nämlich 4 Runden. Ich meine, das ist wichtig zu verstehen, dass der Kontournement bei Alzing ein Teil von einem Puzzlestück ist, von einem ganzen Gruppe anderer Sachen, die wir am Südwesten von der Stadt machen. Dazu gehört zum Beispiel auch das Projekt Rue des Sierres, der ja wieder so Haut hat, in Zukunft ganz anders wird ausgesehen. Die wird schon verbreitert. Das Projekt ist ja, da sind wir am Gang schon zu schaffen. Da könnt ein Tram auch drüber, da könnt ihr gerne Howald, da gibt es eine neue Brücke nachgebaut, River für den öffentlichen Transport, für an der Bahn der Gasbrich zu kommen. Da könnt eine neue Brücke auch für die Mobilität durch River, weil da könnt ihr eine Release auf der anderen Seite auf Gasbrich. Also da kommen ganz viele Projekte Plateau vom Howald selber, die machen, dass effektiv der Verkehrsfluss wird ganz ähnlich ist wie in Haut aus. Den Tunnel, der verdoppelt wird, also wo ihr an Bluge raus könnt, der Gluck wird komplett umgebaut. Das geht ein Kreuz, der geht an eine riesig große Kreuzung umgebaut. Also kommen immens viele Transformationen. Auch den Autobahn Spaghetti, den du als, wie man nennen, der geht auch noch transformiert, weil den
Midfield-Deel komplett neu gestaltet. Also das sind enorm Projekte und muss ich natürlich das heute auch alles am Zusammenhang mit dem wir von am Anfang gesagt, das Kontournement von Hesper-Alzing muss ich eigentlich gesehen mit all den Projekten, die wir am ganzen Zentrum machen. Und da komme ich zu der anderen Frage, pardon, da geht schon noch weiter, da könnt ihr die neue N3, die ASIO am Bau, das ist ja am Funk Zierenwitzstraße, die ganze River geklappt geht an den Bau von der Straße, den hast du schon am Bau, an der Tramstraße, sie schon echt Gleise durchgehen, das handelt da, wo fix der Stuhl was zu bauen, mich handelt, geht schon Straße River, das ist, da könnte der Verkehr auch raus. Dann ist natürlich auch sowieso, können der große Park entreiben auf der Kloster für 2000 Autos, und den ist auch am Bau. Wir sind am Gang, eine Reihe Überlegungen zu machen, auch nach viel weiter Wäsch bei Beetebusch, große Park entreiben zu bauen. Das heißt, für zu gucken, eben viele Frontalien, die aus dem französischen Grenzgebiet auf Lützburg kommen, die an die ganzen Neckarhöhe noch schaffen, kommen für die, da ist das schon abzufangen. Also, wie weit Wäsch von der Stadt, also wir dürfen nicht immer auch alles denken, dass die ganze Verkehr, dass das immer muss nach so 7 bis an Ewigkeit, dass in dem Auto bis dahin vorkommen. Die Grundidee muss sein, so weit Wäsch abzufangen, und da laufen ganz viele Projekte auch am Grenzgebiet für die zu kriegen. Dann hat nach all die Projekte, das wird gesehen, wenn wir den Plan 2035 vorstellen, alles wird von der Kloster aus weitergebaut wird. Den Tram, den hält schon nicht da ab. Wir denken nur Richtung Esch weiter. Es kommen noch innerhalb vom Staat, von der Stadt selber, nach neuen Überlegungen, auf der Escherstraße zum Beispiel. Das ist alles da, die Puzzlestücke. Nicht der Kontournement, der Boulevard de Sessange und der Boulevard de Merle von der Stadt, wo auch den Tram sowieso drauf könnt, mit dem neuen Pool d'Echange, den wir bauen, zu Bachtring, mit auch einem Park an 3 do, für Verkehr do abzufangen, wo Leute do den Tram können. Also da kommen eine ganze Serie von Projekten, die gehen alles so, die parallel auch einmal da realisiert gehen. Der Kontournement lang löst überhaupt kein Problem. Das ist wie immer so, auch ein Tram lang löst kein Problem. Auch ein Zug lang löst kein Problem. Auch ein Velo oder ein Velospist lang löst kein Problem. Das Zusammenspiel von all den ganzen Sachen, die wir machen, und das sind gewaltige Programme, die wir haben, und die werden wir nachher ein Schabullen, wie gesagt, auch wie von dem Programm Richtung 2035, alles dazu summen, wer das die Probleme wer das die lesen, und auch wird man es an den Griff kriegen. Und da muss ich auch bedenken, wenn wir das alles bis fertig schon. Wir können ja nicht davon ausgehen, oder ich hoffe nicht, aber davon ausgehen, dass Menschen nach genauso sich werden fortbewegen Haut, also an 10 Jahren, pardon, wie sie Haut machen. Wenn wir alles da bis gebaut haben, da werden wir es gewöhnlich noch ändern. An die Plätze, wo wir bislang die Sache gemacht haben, funktioniert es doch. Das ist formidabel, wie viel das Leute wenn wir umklammern. Ich will aber daran erinnern, dass zum Beispiel Zerwelt durch die Sachen, die wir gemacht haben, die letzten 10 Jahre, im Zerweltsbereich, dass man beim Zug ein Service für Passagiere von 85% kriegt. Wenn ich das am Ausland weisen, bei meinen Kollegen, da sind die wie 85%. Das ist ja 85% Service von Klienten im Zug. Das heißt, da kommen Verlagerungen, die muss man da rechnen. Dürfen die nicht alles gucken nach Funktion von dem Kontournement, also da der Länge, da lesen wir das Problem. Wir sind aber dann auch gerade so gut dran, bei all dem, was wir da machen. Und da tun die Zöllen aber ergehen, die Tüten ergehen, brauchen wir aber auch das dafür, dass es funktioniert. Das ist nämlich wichtig zu verhalten. Es geht nicht darum, es dürfen ich so noch immer, ich mache keine Politik gegen das Auto. Ich meine eine Politik für eine andere Mobilität. Wir müssen das System ändern, an dem wir leben. Das komplette System muss geändert gehen. Und da gehört selbst die Toten auch dazu. Auch wenn es weh geht, dann greift man es am nächsten ging ich. Da hat kein Millimeter Beton gehen durch die Touren, die dort, wo man da durchführen. Wir müssen aber realistisch sein, auch wissen, wir kriegen die Probleme nicht mehr gelesen, auch am Antrieb von den Zonen, am Antrieb von alles dem, was man will, noch umweltschutzmäßig, klimamäßig, wenn wir alles dazu zusammen realisieren, sind wir geplant. Und dafür, die Froh sind absolut berechtigt. Absolut berechtigt. Die müssen gucken am gesamten Kontext, mit all den Projekten, die wir realisieren, und da gesagt, Bild ganz Ernstes aus. Herr Fox, die wollten eine Person zu den die ganz froh von dem Impaktstudie, also für die Kompensationen, weil das ja auch immer ein Thema ist, zu dem ganzen Gebiet, wo man da durchführen. Ja, natürlich. Ja. Also ich meine, das ist auch bewusst, ich meine, die Naturzone ist ja nicht für nichts deklariert. Das ist auch bewusst, und dafür gucken wir, dass wir genügend oder die richtige Expertise dabei haben, eine Anleitung natürlich von den Responsablen vom Environnement, dass wir da gucken, wie zu attenuieren, wie zu kompensieren, wo es möglich ist. Und das Projekt
ass jo och nëmme méiglich, Wa man lo net wirklich eng Äto eliminieren. Ich menggen so dat so krass den Herr Pfeifenschneider huete is dat fir runn erklärt, dat hicht man werden do schon alles so machen, wie dat da muss sinn. Wann eng Installation de Chantier dann eben muss sinn lo eben nicht anréier oder so, da mechen man dat so. Dat ass den Doité an de Feeling den hëll man mat an Kit dat wie gesot den een oder anderen Vogel muss deplacéiert gin oder uns Verjanech Stabree geht an den een oder andere Strauch, dann och uns Verjanech muss ugelecht die Fleit den Dëmpel oder so mit de Feeling den Hummer an ich menggen den as such durch den gesetzliche Kader ass den es imposéiert. Ja, also das ist so. Wir gesehen, wir gucken noch an den ganzen Plan 230 mit der Eisenbahn, wie man verschiedene Sachen können noch zusätzlich gestalten. Ich muss ich so Alzinger gern, ob das realistisch ist. Ich will nicht eine Geschichte erzählen, ich fand das so mal gucken, Menge Kieber so high. Wir werden noch da gucken, en Funktion von der nächsten Sitzung, wo wir kommen, nicht Antworten zu geben. Der Christoph Reuter, Schießen von Lorrat, sitzt, du sitzt, nee, du sitzt, pardon. Dat enger Kipp also bestell ass még Planifikationun vun der Mobilitéit am Minister, die alles koordiniert. Wir notéieren dat an mir kucken, wéi en se Stadt kennt firstellen, an mir ginn ich dann noch henne am Hircht vum Rëmkommen he einfach no drüber op die froh. Ja, pardon. Ja, also et fällt ma jo op tschent Alzing a Rotemerker ass na bisse Lützeburg. An du hast immens viel Bus aufgeschäft gehen. An du fuhren immens viel Leute, lo am Auto, die vier in den Bus geholt. Wo fuhren sie durch? Durch Hesper. Hesper hat also auch durch so kleine Changementer eine immens große Belastung beigekriegt. An mir, die du an dem Zwischenland wohnen, wo man leider nicht auf der Hauptachse, wie der Herr Kies gesagt hat, wir hängen, ne? Wir wollen nur im Auto. Geint als Überzeugung. Schon 10 Jahre ein Abonnement gehabt, für meinen Bus zu fahren. Log in die aufgeschafft, mal ein Auto, anderem Verkehr mehr zu Hesper. Und da kommen wir mit Kontournement. Das ist aber schuld. CRL, die ich viel benutzt habe und noch nach das verfolgt benutzen, die haben neue Busse gekriegt. Wir suchen, wir fahren Velo vor den Bus. Wollen wir mit dem Velo an den Bus klammen, hat Herr Wellmer Telefon, Büro an der Stadt gesagt, das geht am ganzen Land, wenn nicht gerade 100 Leute am Bus sitzen. Ich komme an den Bus, die neuen Bussen haben 4 Trepplecken, für das die wunderbar mit dem Velo dran könnt. Der Chauffeur könnt 2 Leute sitzen am Bus und der Chauffeur sieht, die könnt einem an 2 Velo klammen. Wenn lo eng Fremmer enger Pusse kennt. Ich habe gesagt, das regelt nicht, das geht nicht. Die holen den gar nicht machen. Ich will ja nicht mehr so, es gibt kleine Ursachen, die Großwirkungen haben. Und dazu gehört, dass man bemol nicht mehr velosfreundlich, sonst konnte ich an den Zerwaldsbus ranklammen und hatte noch Platz genug für ein Velo zu stellen, das geht alles nicht mehr. Wir können nicht mehr, wenn ich beim Doktor für 5 Minuten Verspätung habe, da stehe ich 55 Minuten auf der Rockhard. Das diene ich mir auch nicht mehr an. Ne? Vielleicht auch ein gut wird, da möchte man nicht aus, mir sonst nicht. Ich meine, es gibt viel zu kleine Gründe, die eine Großwirkung haben, die am Anfang vergessen gehen. Und da kommen wir zu Kontournement an viel Verkehr. Ich sehe just mit leider Verspätung kommen, weil ich 50 Minuten gebraucht habe vom Lampertsberg bis hierhin. Das ist nicht normal. Also, ich meine, die sind selber ja dann die Erfahrung gemacht, und dafür sind wir auch hier, dafür wollen wir etwas machen, dafür wollen wir eine Kontour bauen. Das muss für uns anfangen. Das Zweite ist, du hast recht, viele kleine Sachen an Details sind wichtig an dem Konzept. Ich würde aber auch so, dass wir noch immer an einer Transitionsphase. Ich weiß nicht, die Chauffeur, ich bin Gott sei Dank nicht responsabel für alle einzelnen Chauffeur.
Mir ballfalls also kein gut Antwort, wann der die Antwort so krit tut, wie der beschrieben hat, das fand ich kein gut Antwort, das ist ganz klar. Am Ziel also auch ganz klar für die Bussen so zu gestalten an der Busreise, dass du Völler können rankommen. Natürlich immer mal länger Beschränkung an der Spitzenstunden. Aber das meine ich auch, dass das an der Regel ganz wenig der Fall ist, dass wir dann die Konflikte tun. Zum Busreise. Der Busreise, du musst auch da bedenken, das ist auch ein Teil von dem gesamten Puzzlestück, den haben wir komplett restrukturiert. Wir haben nicht Bussen aufgeschärft. Die haben vielleicht Pech effektiv, dass dir, wo dir kommt, assistiert im Moment vielleicht nur den Krit hat. Wir müssen die Busreise komplett reorganisieren, weil nur am Gesamten hier, und da muss ich noch das Gesamtbild gucken, nicht mit dem entspricht, was man wirklich brauchen. Und das ist auch noch nicht aufgeschlossen. Weil das geht weiter, die Reform, wir haben den ersten großen Teil aufgeschlossen am September, wir sowieso eine Busreise, selbst was läuft, kann ich nie so eine Busreise so neuen, aber la lässt das für die nächsten 10 Jahre für den so. Das ist absolut Nonsens, weil erstens mal an der Praxis oft nicht alles so geht, wie sich das vorstellt, nur am Reso. Und zweitens, weil natürlich immer neue Entwicklungen kommen oder die Biergereise darüber aufmerksam machen, hey, weil er da probiert tut, das vielleicht gut gemengt nicht funktioniert nicht, oder du mir der Bus zu viele Wäsche geholt, werden darüber aus. Das ist etwas, was läuft. Mir von allem lebt das nach desto mehr, weil es ja immer weiter sich entwickelt in Funktion von den gesamten Projekten. Ich gebe Ihnen ein Beispiel. Wenn der Pôle d'échange zu Bonnewig bis fertig ist, den Trams-Pôle d'échange, da wird man nachher für den ganzen Raum Hesper, Alzing, Reise, also alles, was von hier könnt, die Busse kommen ja all hin, ganz stark Veränderungen holen und noch Verbesserungen holen. Wenn der nur den Échange könnt machen und klammt auf den Tram, geht lieber viel mehr einfach wie Tau aus, wo da entweder keine Verbindung hat oder inzwischen rausgelöst, wo nicht gar nicht optimal ist. Wir sind in einer Transitionsphase, wenn dann Gerhowert abgeht, können drin nach Neuerungen bei. Und so geht das weiter. Das heißt, bei all Einzelstück, was wir machen, kommen Neuerungen, Verbesserungen, kommen ein Stück nur 4. Mit der schwierig ist das natürlich Transitionsphase, das ist evident. Mir schon aber immer, wenn wir das nicht machen, nicht bauen, nicht realisieren, ja, da geht es nie besser. Wisst ihr, den Tram an der Stadt, wenn ihr guckt, die schwierigsten Teil haben wir ja gepackt, die ganze Konstruktion der Stadt, das war immens heftig für die Leute, die natürlich auf dem Trasse da Geschäfte hatten, da war das größtenteils Kommerz und so weiter, mir auch generell für den Trafik. Wenn wir das Resultat überhaupt gucken und die Utilisation gucken, da sehen wir, dass das bräuchte. Also so geht es weiter. Das heißt, die Kombination Zug mit all den anderen Verkehrsmitteln, wenn wir alles bis gebaut haben, das dauert leider nach 3 Jahren, bis wir mit allem fertig sind, da werdet ihr gesehen, da könnt auch etwas bei euch tun. Die können aber auch ganz gerne bei allen, bei der Fusion hat, eine neue Administration geschafft, Administration des Transports Publics, und die ist zuständig für die Busreise und für die Organisation, die schreiben. Die hat doch vielleicht schon gemerkt, da kann doch bestimmt doch Antworten. Ja, so mir. Ja, wen braucht mir? Wir verstehen nicht. Wir verstehen nicht, ja. Internetkonferenz an darüber hin hun ich nach Renke geschrieben hun bis nach kein Antwort gekriegt und war gentil freundlich schon nimme meine Überlegungen abgedeelt aber wo ich auch Probleme gesehen an Schmengen viel Leute gesehen am alltäglichen hier problematisch gesehen dat bei Eisenwirtschaften Tschend Alzing Freising die Leute, die da wohnen, die Hunde viel, und das sind auch immens viel, die auf den Auto umgeklommen sind und schon keine Antwort kriegt. Dann will ich mich formell bei jedem entschuldigen, dass keine Antwort kriegt hat. Und der Christoph Reuter, den notiert sich da, und der wird dem Direktor von der Verwaltung der Markt gehen, da wird mal gucken, die können wir, wenn du mal küsst, ihren Numm so, da schreiben wir den anderen auf, da gucken wir, oder so dem Danny Frank den Numm, dann schreiben wir drauf, und da kriegt er selbstverständlich eine Antwort. Ja. Gelieft? An die kann doch keine Antwort. Da schreiben wir Ehren auch auf, dürfen sind wir hei, und dann kriegt ihr auch eine Antwort. Als nachher in hei, die noch keine Antwort kriegt. So hat man noch nicht, der hat all geschrieben, hat keine Antwort kriegt, weil das gelebt nicht ist. Wir nur wenn der rausgeht, da so der heute Madame Frank besteht, die schreibe ich nimm Algo ab und da guckt man dann alles nur.
Ich weiß aber, dass man auf ganz viel einfach. Also ich will just so, schon die Zölle noch nicht haben. Ja? Wir hatten Christoph aber also hunderten Sachen gekriegt, und wir noch ganz viele Sachen angeschafft, auch Gemengen, wie von den Gemengen. Also das ist nicht so, dass man nicht antworten. Ja? Aber du musst auch, ich will da nicht als Excuse so ein solid von den Antwort kriegen, aber ich meine, so eine Reform mit so einem Birsch von Avien, von Mailen oder Briefen, die ihr kriegt, das ist nicht immer einfach zu bewältigen. En plus, wenn man die Verwaltung umstrukturiert, dass das doch nicht immer die allerbeste Voraussetzung der alles kann. Wir gucken das nur als selbstverständlich, wenn da etwas geschrieben wird, so eine Antwort kriegen. Ja. Sehr schön. Pardon, ich habe eine ganz kurze Frage. Ja, ich habe schon gesehen, ja. Das ist nicht möglich. Das hat dir noch gesagt. Eine ganz kurze Frage, die ist auch ganz kurz zu beantworten. Ist die Kontur Nummer 2 oder 4-spurig geplant? Nee, 2-spurig geplant. Es gibt eine normale Straße. Also 4-spurig, so nicht. Also dann, ich weiß nicht, wie man das ginge vorstellen, aber das aber, es gibt normal eine 2-spurige Konturnummer, ganz klar. Ja. Van dat Szenario, wat Madame do ernimmt huet, wirklich Realität 4 2030, da brächte man wahrscheinlich e feierspurigen mit das alles iwwer ausgelöst, dat dat optimal funktioniert und dat man wirklich den Impact kleinhalen an Rüstwospuren hunn. Ich will aber just so, wenn man eingingen, also eng feierspure Stroß, weil Madame, was das bedeutet, ich meine, da ging man zu Dresden mit den Hünnen rausgelegt, wenn man mit dem Plan käme für die Natura 2000 so zu fuhren. Das ist ja just so. Aber das ging schon nicht mehr. Dann da ging ich mir die Mission, die man das diskutieren. Ob das so kommt. Du warst nach, ja, das ist so. Ich stehe auch nach Prinzipien, an Prinzip also auch, dass man equilibriert viel gehen und dass man nicht einseitig viel gehen. Ja, Madame. Ja, also ich so nicht merci. Ich meine, ich so nicht besonders merci, dass du Leien bei ihr Jukommers und dass da ich wirklich dummer da beschäftigt sind da eine Reihe Zeit. Bei 2030 dummer da meine Schule das Leute zwar wirklich ein bisschen geschossen, weil das ist ja ganz sicher nicht der Fall, dass man 2030 über die Straßkinde fuhren, vielleicht nächste Spurtestag. Das heißt, wir sind am Szenario 0 2030. An net an engem Szenario duno. Hauptsache die fut weiter. Dat schon mal dat. Van der dat argumentiert, könnt ihr dat argumentiert, wie weiter der mengt. Ja, die braucht 2000, wir sind Dezember 2021 schon mich ganz lange gefragt, auf wegen Jahr das mal lo wären. Gesagt, ich weiß nicht mehr. Ich meine, Leute, Spezialisten, die können das Planning machen, die sind 2022 haben wir die Konsultation, die braucht 3 Jahre, die der Retour hat, die braucht 3 Jahre für archäologisch Fouillen zu machen, die braucht 3 Jahre für Tierspringer nach einmal zu zählen und so weiter. Und dann braucht er 3 Jahre für eine Ausschreibung zu machen. Also, voilà, das ist was Positives, die sind am Gangen. Das ist schon mal gut. Dass da nur läuft, Projekt, das ist effektiv der Fall, und das ist nicht eher ein Projekt, das Lützeburg lebt 60 Jahre den Sachen handeln. Die Message, was vielleicht wichtig ist, dass ganz am Anfang war es Leute, wo effektiv auch 2 Zonen Kloster, also Klostoren haben wir super Autobahnen gebaut, also nennen sie zwar nicht Autobahnen, mit den 8 Bundesstraßen, die dann auf einen Bundesstraße Ruf fuhren. Wenn ein Bild von nur guckt, brauche ich keine Etüde zu machen. Etüden, das ist gut für meine Konfreren. Also das ist genial. Das investiert Geld hier in Lützeburg. Das muss natürlich auch geschehen. Ein Slide war ganz wichtig und ganz interessant, von die über Konten geschwärzt. Das heißt, ich fand das genial, dass dir wirklich wollt, ganz Land überdenken, aber dann überdenkt Konten Hesper auch mit. Weil all die Leute, und das tut auch gewiesen, dass die sich alles, was von Izig könnt nicht mehr nach Trafik viel mehr dabei. Das war auf das Leiden, auch an der Null-Variante sowieso, aber auch an den ganz idealen Varianten könnt ihr viel mehr dabei. Das heißt, die Verbindung da, wenn da wirklich wollt für die Zukunft matt überlegen, dann müsst ihr vielleicht auch an Zukunft rauflesen. Das Kloster den Zustand an
an 15 Jahren nach Matt bringt, da sind wir uns manchmal alle bewusst. Also die mich kennt, die weiß, wie wichtig Natur mir ist. Also ganz sicher, ganz wichtig. Mir Apps werde ich nicht verstehen, als der Mensch keine Natur. Das heißt, all die Etüden, und das ist nicht für Hasper, aber das ist vielleicht Land, vielleicht Europa sogar, die Europäische Kommission, mit all die Etüden, wie ein Impact haben. Wir wissen, dass die Stickstoffe viel zu viel groß sind. Und ihr wisst als Experten, wie viel ganz problematisch, gesundheitlich Probleme, dass all die Menschen, die du ganz nur drun wohnen, mitbringen. Das ist katastrophal. Das ist mehr groß wie Krebs oder sonst irgendeine Krankheit, was das für gesundheitliche Schäden mitbringt. Lo all Eis, die da in den Straßen wohnen, und die das mitkriegen. Wo sind die Etüden? Und wen müssen wir uns wenden, weil wir ja die nächste, sind wir idealistisch, bis 2030 ganz viel gesundheitliche Probleme kriegen. Und wen, auf was sind die Etüden? Wo sind die? Weil wir sind noch, also wir haben ein super Naturgebiet hinter unserem Haus. Wir haben dort Krawieschelcher, alles. Wir haben ein super Vielerscher, immens, genial. Sie gehen all Jahres auf der Straße überrannt, platt. All Jahres. Ich kann nicht Fotos schicken, sie sind genial. Sie sind morgens bei mir am Garten, am Mittag platt. Der haben wir genug schon gesehen. Dann, wir freuen uns schon seit Jahren an unserer Straße eine Zone reduziert, 30, für die Kinder, für das die können irgendwie gesichert auf dem Trottoir raufgehen. Die Gemeinde sagt, dass wir keine Antwort für Pensée Chaussee. Da sind wir beim selben Thema, wie wir philosophiert drin waren. Aber hol dir schon, es gibt eine Mini-Zone 30, als wir mit angeplant gehen, überlege ich sie vielleicht ganz ein bisschen mehr weit. Am Interesse, was nicht mit dem Kontournement zu tun hat, aber just schon lange gefragt für uns Kinder. Voilà. Und dann hoffentlich wirklich, dass es deichter ist und dass es tränt da draußen. Und dann laden ihr sich an, von bis auf die Kloster abzufahren und dann hier probieren, raufzukommen. Just bis, du brauchst nicht mehr bis bei City um Schloss zu fahren. Weil, also ich bin am Ende über die Busspur gefahren, mit einem gelben Fall riecht aus, wo aber weiß-groß Bus drauf steht. Also gefährlich, mehr wie gefährlich. Ich weiß nicht, ob in der Zwischenzeit schon ein Accident da geschieht, dass die sind am Gang dort zu schaffen, mir das gefährlich. Mehr das. Ein schwarzer Pinsel geht meinen Sturm für vieles zu lesen. Ich so nicht merci, aber ich so nicht merci, dass der etwas macht. Das meine ich, das wichtig ist. Merci für Ihren Beitrag. Ich meine, Stellen hier schon an dem Minister. Ich meine, weil die heute so viele Ideen und so viele Dynamik stellen schon gelebt. Aber da stellen sie schon als Konsultant. Das geht schon. Nee, Spaß beiseite. Also, du hast am Anfang viel so Sachen, die natürlich richtig sind. Aber die hat aber auch an ihren eigenen Sachen widerspricht an dem, zum dem, was er sagt. Und das ist das, was ich am Anfang gesagt habe. Das ist natürlich für eine Situation, die nicht gut ist, und dafür will man die auch ändern. Ich bin zwar Mann pessimistisch wie dir, was 2000, ich weiß nicht, was hat er rausgerechnet, 45 bis fertig ist. Und das ist auch nicht richtig, dass zu Lützeburg Projekte alle guten ewig lang dauern, aber schon gut nicht von den Vergleichen mit dem Rest von Europa. Wir haben Projekte, die nicht sehr weitergehen, tut mich selber auch gründen, über die könnten wir auch im Detail diskutieren, aber nur nicht. Ich meine, das wichtig ist, dass da etwas geschieht. Wenn ich aber so, dass etwas geschieht, da muss man auch gucken, die so Natur, ich will da alles. Und noch, die so, als der Mensch kein Teil von der Natur. Doch. Aber der Mensch kann aber auch nicht existieren, wenn die Natur verschwindet. Das soll ich aber auch. Das sind auch Lebensgrundlagen. Und es gibt nichts an der Natur, was nicht wichtig ist, auch wie wir als Menschen können existieren. Das ist das, was wir heute so vergessen. Und zumal an der Covid-Pandemie kriegen wir viel demonstriert, was für eine armselig schwere Kreaturen wir eigentlich sind. Aber wie sehr dass ein Equiliber auf der Kopf ist und zerstört das. Und ich so nicht, wenn wir nicht aufpassen. An unserer Gesellschaft, in den nächsten 15, 20, 25 Jahren, da wird das, was an der Covid-Krise erlebt wird, das ist nichts dagegen, das, was er dann erleben. Und das soll ich nicht als Bedrohung. Mir will ich mal wirklich Sorgen machen. Ich bin Enkelkanner. Und ich mache mir für diese, ich schwätze nicht mehr für mich. Weißt du, ich bin 64 Jahre. Ich kann doch die Seele Haut oder nur abzahlen, wenn ich will.
Ich meine nicht, weil ich mich will engagieren und ich meine für sonst gar nicht mehr. Könnte man frei leben, das ist mein einziges Ziel. Und dafür, wenn wir die Sachen diskutieren, soll man sie so diskutieren, dass man nicht diskutieren, indem man den Kind dann ausspielen. Weil das ist sowieso der schlechte Weg. Das ist so nicht immer, ich mag keine Politik gegen den Auto. Das ist kein Problem, ich fahre selber auch Auto. Das ist nicht das Problem. Wir sollen ein Auto raisonabel ansetzen und so das System gerne gehen. Dann nehme ich das doch hey. Das nicht, es klingt natürlich immer gut. Das ist das beste Argument, was ich immer höre und immer die tropisch Fledermaus hey, den Rotmillion do, aus dem mehr wichtig wie ich. Nee. Hier drin ist nämlich wichtig. Und von der Prämisse muss man ausgehen. Weil wenn man das nicht fertig bringen, davon auszugehen, dann wird man alle zusammen nicht schwerer. Und ich dürfe defiieren nicht. Wenn der das meint, dass das so einfach wäre, die Probleme so zu lösen, am Sinn von der gesamten Gesellschaft, und nicht immer am Sinn von den Einzelnen. Da kandidiert. Engagiert dich. Mach das selber. Kommt du hin und kandidiert bei der Wahl, geht aktiv. Das ist zu viel einfach zu so und immer nicht einfach Politik möchte nicht, aber wir werden nicht interessiert. Das ist nicht der Fall. Ja, das ist aber so rübergekommen, ganz deutlich. Aber wenn das so rüberkommt, dann muss ich auch verstehen, dass ich das so will antworten. Ne? Na, Renke, wir kriegen so ein Projekt wie das heute, an dem Zeitraum auch nicht mehr realisiert, wenn wir das am Respekt machen. Wir haben Respekt mit allen Dingen, die wir hier auch vorgestellt kriegen. Die Etüden, die hier gemerkt haben, sind nicht im SOS. Und die haben noch nicht gemerkt, für das Büro soll Geld verdienen, aber die haben gemerkt, weil das absolut wichtig ist, dass wir sie machen, dass wir nicht solche Pläne bauen, die hier Noten, also auf den Kopf fallen, die sowieso überhaupt nicht realisabel sind. Ich habe schon oft in der Versammlung gesagt, ich kann auch nicht so, aber bravo, das ist immer das Allerschönste. Da kriege ich geklappt vom ganzen Saal. Da gehe ich ran, so nicht bei all so Interventionen, du hast recht, aber wir machen ganz anders, so wie dir gesagt. Bravo, Applaus. Mit der beleihen ich ja, das ist ja nicht so einfach und das ist ja an der Realität viel mehr kompliziert, für die Sachen zu machen. Wir sind auch froh, dass der unerkennt, dass etwas geschieht und wir werden noch dafür weiterführen, um dem zu schaffen. Ich gesehen, was in den Scheinwerfer nein, nicht ganz gut. Pardon, entschuldigt. Ich meine, mir hören nicht von du. Entweder das Datei. Du hast mir einen offenen Brief geschrieben und er hat gerne Kontournummer. Haut aus Stanford kommen. Ich kann nicht dort noch alles necken, nur schriftlich gehen, was man heute präsentiert. Ich weiß, wie man merken. Der kommt, denke ich, am Ministerium beim Balance, dann empfängt ich als Bildinitiative an einer Entrevue und dann gucken wir das diskutieren. Okay. Also, auf dich muss ich echt froh. Das, was den Herr Pfeifenschneider gesagt hat, der Satz, den du erklärt hast, so im Detail, das wird ja nicht von ungefähr gemerkt. Wo gesagt hat, wir müssen den Intérêt public majeur beweisen, für das zu machen. Und die drei Wörter hat er auch gut erklärt, all Wort hat eine Bedeutung. Das ist aber klar definiert, das ist nicht etwas Arbiträres, weil das ist nicht den echten Kanton, den wir dezidieren. Und mindestens die letzten 7 Jahre habe ich eine Reihe schon aber ob 3 gekriegt, an die Rolle der Bau geht, dürfen die 3 Wörter sehr wichtig. Den Intérêt public majeur, so wie Herr Pfeifenschneider auch beschrieben hat, das muss man definieren. Das kriegen wir definiert über das, was wir alles gemacht haben. Die Etüden, indem wir beweisen, dass es keine Analysung gibt, für die Straße an Form von eng von den Feuerwehren zu bauen, für das zu erreichen, was dir auch wichtig ist. Aber wenn das der Fall ist, kriegt ihr das doch durch. Das ist nicht so,
wie so, das net so, dat an der Prozedur gut nicht möglich ist. Die Prozedur ist aber so abgebaut, dass die nicht liegt, fand ich einfach irgendetwas kann dezidieren. Das ist das Prinzip davon. Das heißt, muss ich schon beweisen, dass es keine Alternative gibt und dass den so mischt, dass den möglichst wenig Impact hat, ob das, was den du vier findet. Das ist das Prinzip. Und dafür ist es auch so wichtig, das habe ich am Anfang gesagt, dass man an der Prozedur keinen Fehler macht. Wenn man nämlich etwas an der Etude falsch macht oder an der Prozedur einen Fehler macht, und besteht der Rekorde gehen, das kann die Beger sein, die kann Rekorde geben. Oder Bresel entdeckt, da kriegen wir natürlich verworfen. Und da fliegen wir immer mit Cast, den Herr Fox, der berühmten Diagramm, den da gewesen ist, mit den vielen Pfeiler. Wenn wir da bei allen Handen sehen, da fliegen wir noch 4. Und das ist zu evitieren. Dafür passen wir höllisch auf, dass wir keine Fehler an der Prozedur machen. Ja, wenn wir das machen, wie ich gesagt habe, wie wir da vorgegangen sind, dass wir beweisen, über all die Etüden, dass das absolut notwendig ist, dass die 3 Wörter, die auch definiert sind, klar belöst sind. Und das kriegen wir einfach hin. Das ist möglich. Ganz klar. Wie gesagt, das ist nicht das erste Projekt, das wir durch den zu machen, das ist absolut möglich. Das will ich aber jetzt gut vor mir, entschuldigt. Ja. Also. Du musst gucken, also sowieso den Environnement, du musst wissen, die Luftqualitätsetüden, die musst du gemerkt, das ist obligatorisch. Auch wo Bresel, sonst kriegen wir kräftige Strophen, du musst mal all Jahres einen Plan gehen, für zu beweisen, ob die Plätze, wo man Stickoxidwerte überschreiten, was wir machen, für dass wir unter die Grenzwerte kommen, für dass wir eben nicht die gesundheitliche Belastung haben. Ich weiß auch nicht, dass du mich genau gucken, du bei der Schule, wie du genau ist, respektive wer am Plan noch 4 geschrieben hat, wie ich das. Ich freue mich aber auch nur bei der Madame Diespusch, und das kriegt er von hier eine Antwort darüber. Aber ganz klar, wir können nicht, das ging auch nicht gestattet gehen, dass wir längerfristig gesehen so eine Konzentration bei einer Schule, bei einer Platz hätten, dann müssen wir etwas zusätzlich noch holen. Oder Gemengen, wie noch immer, also mit der Gemengen zu summen, weil immer. Ich meine, dass der Staat und Gemengen, die gemeinsam mussten gucken, wie hier Beger das an Treue zu bringen. Schreibt mal, wenn der will, die Mail genau präzise von das okay ist, für ich, wo das, und da gehe ich da, Madame die spricht weiter, da gucke ich, dass eine Antwort kriegt oder so. Merci. Ich gesehen noch am Moment, am Saal K fangen wir, also wie gesagt, wir kommen ganz sicher nach am Oktober zurück. Da werden wir nicht nach einem 1,5 Stunden bombardieren Material, aber das dann auf Basis von den Dossien, die Ausflüge, die da gucken gehen, wo danach können zusätzlich vorstellen, da werden wir echt Schnurlauscher nach versichern, wieder bei Fragen zu antworten. Und dann an der nächsten Etappe von der Prozedur kommen wir ganz sicher nach mir wie ein Objekt zurück. Ich sage nicht bald eine ganz große Merci für die Noven, für eine lange Geduld, für die flotte Streitdiskussion, die wir hatten zum Teil. Das ist immer spannend, wenn ich das kann, so zusammen diskutieren. Und dann wünsche ich euch für den Rest noch eine schöne Noven. Dann sehen wir uns spätestens am Hirsch drin. Merci. Der Droflöhen. Ja, die können doch PowerPoint, also die ganze Präsentation könnt ihr euch rohflöden. Ob was im Sida sind da nicht. Da steht, pardon, da steht es. Ja, da steht es dann. Wir müssen mich ein paar Sitten haben, wo wir Sachen drauf setzen, dass wir mit dem Dotes Sitten.